Mep, mep, mep. So, geht doch Scheiß. Ich hoff, dass die Map diesmal geht. Ich hab mir tatsächlich, jetzt pass mal auf, geht überhaupt irgendwas? Warte mal, müssen wir schauen, ob man da irgendwas hört. In den Chat kann ich sehen. Chat kann ich sehen. Ob ich so weit sehe, das weiß ich noch nicht, aber Schmidti! Map! Puppermann! Hab ich! In den Chat kann ich sehen. Ich hör mich schon wieder selber im Hintergrund. Kruzifix. Schmidti! Merci dir! Berndl Hans, Fixletten, geht die Scheiße schon wieder an? Servus, wo leck, Servus hab ich schon lang nimmer gehört. Das dauert wieder eine Viertelstunde lang. Wieso fährt denn das gleich wieder weg? Was hab ich denn da wieder für Mist eingestellt? Servus, Birkerlein. Die nach zwei Wochen Nachtschicht bin i amoi wieder dabei. Aubezwack. O is fit in Landau City? Nix is fit in Landau City, Alter. PS. Die Video von Oh, von gestern fühl ich voll, war am Freitag schon auf Spinnenjagd. Aubezwack. Wandel Hans, merci dir. Löwenzepp, merci dir, as always. LeBron will rise again. Wir werden sehen. Servus Birger. Habe die Ehre. LeBron will rise again. Endlich wieder Days. Hashtag Knabecker Bier. The Days. Oh, Knabecker Bier hat er heute ausprobiert. Löwenzepp, merci dir. Andi. Map, map, map. Merci dir. Opa, merci dir. LeBron, LeBron, lang ja nicht meine Tipp von. Ja, der LeBron gelangt, oh, was er will, wo er will und wann er will. Merci dir. Bergler Max, merci für deinen Zwickel. Hau, tritt ein ins Viech. Wir werden sehen. Wir spielen heute Livonia. Den einzigen DLC, den es zu DayZ gibt. Ich hab die Map noch nie gesehen. Das ist im Prinzip das gleiche Spiel, aber halt auf einer anderen Karten. Einige sagen, sie ist kacke, und einige sagen, sie ist schwieriger, einige sagen, Map und überhaupt und sowieso. God's Noobs, merci für den Drilling. Servus, Lust mal jetzt zweit zu spielen? Es soll wahrscheinlich heißen, Lust jetzt mal zu zweit zu spielen. Nein! Der LeBron ist Lonesome Wolf, Alter. Merci für deinen Drilling. Leon Wolf, dere Frage, braucht man zum Handpanzerfahren einen schottischen Zweihänder? Du kannst da einen keltischen Einhänder nehmen. Alles andere kannst du jetzt selber aussuchen. Flo! Bachhuber Flo ist Mitglied. Wird schon wieder nicht angezeigt und ich weiß nicht warum. Doch, da wieder angezeigt. Ruf ich gleich mit dem Vorstand an. Da schreibst dem Flo einmal zwei, damit nichts passiert. Frag nicht so behindert und einen Hitler im Eck und den kannst du auch gleich erschlagen, bevor er sich wieder viere kommt in ein, zwei Stunden. Habe die Ehre. So, Flo, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. So, Leute, jetzt chillt's. Ich darf gerne was erzählen. Ich bin ein Rasensprenger. Raiden! Wieso hat's denn jetzt davon beamt? Was ist denn da los? Ich lese vor. Hans, geht zum Map! Enzo Flammenwerfer. Aber der Flammenwerfer verbrennt Map. Dann haben wir keine mehr. Raiden, merci dir. Servus, du geile Nudel, warst du a auf em Big Bike Meet in Nördlingen? Ich weiß halt nicht, was ich auf dem Big Bike Meet in Nördlingen dort tat. Also, nein, war ich nicht. Aber merci für deinen Fünfer, Lucky. Hansel, du, das ist zu viel und du weißt das. Servus, bin auch wieder da, endlich wieder Days. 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 Servus Birger, bin a wieder da, endlich wieder Days. Hansel, merci dir, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön. Und übrigens, da, was? Greenscreen kaputt. Wo? Greenscreen? Oh ja, da sieht man ein wenig was von der Tischkante. Das ist nicht so schlimm. Tischkante, warte, da fahren wir einfach unser Bettel ein bisschen weiter runter, so, und sieht's keiner mehr. Fehlt nichts mehr, oder? Ja, fehlt nichts mehr. Merci, Leute, Dankeschön. Übrigens ein riesiges Dankeschön. Das Video gestern ist offensichtlich sehr gut angekommen. Da habe ich einen Nerv getroffen. Irgendwie habe ich nicht daran geglaubt. Und so viele Leute haben geschrieben so: „Oh, da bin ich gespannt, wie lange das online ist und Strike incoming und Upload-Filter.“ Sag ich, wieso denn? Weil man, darf man Hitler nicht mehr sagen. Hitler. Hitler. Strike, bist weg. Wer Hitler sagt, ist raus. Oder weil die Spinnen so eklig sind. Ich hab keine Ahnung, was da, das haben bei einige geschrieben. Bin ich da gesessen und gedacht, what the fuck, Gary, was, wieso? Wer, why? Well, ich verstehe die Frage nicht. Keine Ahnung. Der Nubius, merci dir. Servus Birger. Schee, dass du dei für DayZ entschieden hast. Die, wennst was brauchst, meld dei, ISPUI des Teilzeit Arma 2. Das Ding ist, ich spiel's ja eigentlich. Oh, oh, oh. Der Nubius, merci dir. Lucky, welcome to the squad. 555 Nase. 555 Na. Oh, ich hab's Telefon falsch rum. Jetzt weiß ich nicht, wo ich angerufen hab. Wahrscheinlich im katholischen Männerbad Landau. 555 Nase. Schreibst dem fünf, zwei ins Boot, was weiß ich, wann's voll ist, am Lucky halt. Ja, und am Flo auch nochmal, weil's eh schon wurscht ist. Habe die Ehre. So, Ruhe ist jetzt. Leute, ich hab noch hart den, der Nubius, merci dir, ich spiel's auch seit Arma 2, aber ich hab dazwischen einmal jahrelang aufgehört. Also, wir haben Anfang des Jahres haben wir sehr lang gespielt und haben Knockout durchs Airfield und was weiß ich, was alles für ein Scheiß. Und neben Resident Evil war das Jahr DayZ auf alle Fälle eins der Highlights, auch für mich. Was ist denn los mit dir? Schon wieder Flo! Kruzifix! Lauter Floß, da, bist du noch dra? Ja, schreibst dem anderen, schreibst beide Floß nochmal zu, weil's wurscht is. Ja, Huberfloh. Ja, das is ein ganz außergewöhnlicher Name. Ich glaub, der steht auch ungefähr schon 24 Mal auf der Liste, aber dann schreibst du den einfach alle zwei und erwischst keinen falschen. Habe die Ehre. So, Flo, merci dir, welcome to the squad. Mingersepp! Der hat's auch wieder davonbeamt. Heut is der scheiß Alert schon wieder kaputt. Ich kapier's nicht. Ich bin aber auch kaputt. Ja, wir haben am Wochenende, ich schwör's dir. Flasche Wodka goes. ZVÜ is Smiley mit Freudentränen, Spaß, host das jo verdient. Was, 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 was? Schon wieder der Hansel! Gut, war nicht, das war der Hansel! Kruzifix! Ich weiß, dass das nicht zu viel ist, das ist klar und du weißt das. Wieder zocken. Minga TV, merci dir. Hansel, merci nochmal. Ich weiß auch nicht, was das, was, oh Mann. Leute, danke schön. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Hört halt, gebt's halt Ruhe jetzt, hä? Chillen wir uns in die Knie. Fix, du bist schuit, du spüst WOS mir gefoit, i kaff's ma. Jetzt kimmt am 7. Oktober Far Cry 1 und i hob koan Plotz mehr aff der Speicherkoaten. Auf der Speicherkoaten. Auf was für einer Speicherkarte? Herr Jan Phil Lachersepp, merci dir für deinen Zehner. Ich bin ein Das, ich war halt spontan, das hab ich heut um 3 Nachmittag irgendwann entschieden, weil ich so im Arsch bin, dass ich mir denk, ich brauch einen Wandersimulator, muss ma ein bissel gemütlich durch die Weltgeschicht gurken, weil ich mich heut noch keinen Stecker nicht auskenne. Corbo, merci dir! Jetzt, endlich geht's weiter. Ja, nein, eigentlich nicht weiter, wir fangen mal neu an. Und nächste Woche fangen wir gleich nochmal neu an, weil am Mittwoch ist offensichtlich Wipe und das hab ich nicht gewusst. Erklär ich euch dann gleich, was das ist. Griaß aus'm Grafenauer Eck und Griaß zurück aus Landau, Kakao City, oder? Aber mir, na, aus ist, das war so klar, dass du da wieder rausgreist aus dem Loch. Der schee, dass ma moi wieder was Gscheits spulen. I bin a auf der Mann unterwegs. Da, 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 ich warne dich. Letzte Moi. Hashtag Airfield. Abhauen! Herr Langenepker, abhauen! Merci dir. Weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön. Was ist denn los mit dir? Aus ist der Jeff! Jeff! Mein Name ist Jeff! Das wird schon wieder nicht angezeigt. Ich weiß nicht, was da los ist. So, kann man jetzt bitte Ruhe geben und langsam aber sicher zum Spielen anfangen? Das war voll grimmig. Das war so grimmig wie. Der Pretender schreibt, hey, Jeff, welcome to the squad. Merci dir für deine Mitgliedschaft und dem Rest natürlich auch. Pretender schreibt, sagt, es kommt kein Wipe, nur Update auf 1. Da ist der Jeff. Jetzt wieder angezeigt. Ich weiß nicht, was da schon wieder broken ist. Das ist schon wieder komplett broken, Alter. Was ein Wipe ist, erklär ich dann, wenn wir spielen. Nein, DayZ haben wir unsere 5 Noob-Minuten gehabt, da muss man irgendwelche Begrifflichkeiten erklären, das machen wir doch. Heut gibt's ein Mosin in Liviona, oder? Heut gibt's ein Leona in Mosin. Wer weiß das? Keine Ahnung. So, also jetzt pass auf. Livonia ist ein DLC für DayZ. Das heißt, wir spielen das gleiche Spiel, wie wir damals schon gehabt haben, aber halt auf einer neuen Map von ganz von vorn. Ich kenn die Map nicht, ich hab natürlich wieder eine Map vorbereitet, die ich hoffentlich diesmal ein bisschen öfter sehe, dass ich's ausmach. Und ich bitte um, wie soll ich sagen, Nachsicht, ich hab Schädelweh ohne Ende. Ja, ich bin ein alter Mann und wenn ich eine halbe die Flaschen oder eine Dreiviertel die Flaschen, glaube ich, Absolut-Wodka in mich hineinschütte bis um 6 in der Früh, dann kenn ich das bis Donnerstag. Und egal. So, jetzt tät ich sagen, machen wir das da mal zu. So, Map macht man auf. Dann starte ich jetzt einfach mal im Hintergrund schon einmal das Spiel. Das hätt ich eigentlich vorher schon machen können, weil das absolut Dümmste war. Ich hab's nicht starten können, Alter. Ich hab's nicht starten können, ich weiß nicht warum. Der mal auf Spielen wird dann schon gehen. Schuhgibser! Glitzerhitler, 888 Haxen. Ja, die alle so angeordnet, ja, du weißt schon, wie ich mein. Made my day, Mister Schuhgrimsler. Auf das bin ich auch nicht gekommen, dass du dann Glitzer nachsaugst und dann kommt er raus und singt dann. Hui! Ah, leck, Alter. Was mit Oregano? Hast kein Kopfweh? Was für Oregano, Alter? Was? Was? Ich versteh's nicht. Oh, da ist noch mal einer. Wir müssen erst einmal einen neuen Überlebenden machen. Jetzt pass auf, ich kann mich noch umschalten, ohne dass das automatisch. Was ist mit dem Greenscreen? Rechts hin, links hin. Was ist mit dem? Ja, die Kamera ist schon lange nicht mehr so gestanden, wie es eigentlich gehört. Was ist denn los mit dir? Was ist da? Einmal Löwe, immer Löwe. Herzlich willkommen, Member. Herzliches Vergelt's Gott, Bussi auf das Nussi. Welcome to the squad. Dankeschön. So, ich probier jetzt mal die Map. Achtung! Da muss aber auch jeder im Chat vollkommen ausrasten. Alter, merci für die Mitgliedschaft. Einmal Löwe, immer Löwe, Bussi aufs Nussi. So, pass auf. Boah, leck, die fahrt sogar super fancy von rechts einer, Alter, und wieder weg und einer und wieder weg und wieder und das per Taste, Alter, das ist brutal, Alter. Das ist, ja, Er hat zwar immer noch 4 Promille in der Fotzen, aber er ist mehr vorbereitet than ever. So, jetzt stellen wir mal die Rückenlehne grad. Und dann dät ich langsam aber sicher vorschlagen, grüß Gott beinand. Wer ist übrigens morgen in New World? Wer genehmigt? Ihr seid so geil behindert. Ich müsst eigentlich einen Ton aufnehmen, der auch noch abgespielt wird dazu. So. Und dann wird's wieder ganz so. Hab ich eigentlich schon getrötet? Hab ich eigentlich en Haufen gegrüßt? Es tut mir so leid. Fühlt euch alle einzeln gegrüßt. Okay? Special Greets an die Krawallmaus, die hab ich grad gelesen. Egal. So, und den Greenscreen, was ist mit dem Greenscreen da unten? Ich weiß doch auch nicht, Alter. Mal ein bissel umeinander drehen, vielleicht ein bissel nach oben. Na, na, ein bissel so weiter nach oben. Ich weiß doch auch nicht. Dann geht oben überall so, ja, leck mich doch dann am Arsch mit dem Greenscreen. Stimmt, der Helch, den haben wir auch noch. Was wollen wir jetzt tun? Phase 1. Jetzt machen wir uns jetzt mal einen neuen Charakter. Charakter anpassen. So, was haben wir da alles? Name Überlebender. Das hättest du wohl gern. LeBron 2.0. Geschlecht. Männlich oder? Oh, wir könnten auch mal ein Weiberl machen. Ja? Hier für maximale Toleranz, Lebronia in Livonia. Wir könnten aber auch mal, wir könnten die Lisa, wir könnten die Lisa Bron machen. Lisa Bron 2.0, weibliche Überlebende. Kopf. Dann kann man Kopf wechseln. Wir brauchen mal irgendwas, was asiatisch ausschaut. Oh, das ist sehr asiatisch. Sehr, sehr. Die LeBron-Hild gefällt mir aber auch ganz gut. Hey, hey, da hab ich die Donation nicht ausgemacht. Ihr habt einfach nix, ihr habt einfach mittendrin aufgehört. Ich bin fast stolz auf euch. Geh weiter, geh bei, bin schon auf im Server. Was? Wenn der gleiche ist, sogenannte I-Nix. Raute. Abhauen sollst! Überraschung. Nightbot Express! Alle so, Map! Nightbot so, merci, Leute. So, Ruhe ist. Wir müssen jetzt da einen Donation Sound ausmachen. Entschuldigung, hab ich vergessen. Bin halt nicht ganz da. Weiß ich, was ist. So, LeBron, ist es Sim? Das ist ein Überlebender 8. Wo ist denn da der verdammte, das ist der Kopf. Schaut alles nicht so asiatisch aus. Das eine schaut nicht so massiv asiatisch aus, man braucht mal etwas an mittlerer Hautton. Ja, nehmen wir sie, oder? Ja, schaut gut aus. Der geile Haferlschnitt, oder? Also, wenn du in der Zombie-Apokalypse keinen geilen Haferlschnitt hast, dann hast du sowieso verkackt. Sagt ich. So, Oberteil, T-Shirt 3. Oh ja, damit uns keiner sieht, nehmen wir natürlich das Fire Rody, was auch sonst. Oh, Freddy. Freddy Krueger T-Shirt, lasst mal an. Kurze Wanderhose. Ich hätt aber gern eine lange Wanderhose. Wieso krieg ich bloß eine kurze Wanderhose? Alter Gott, mir laufen umeinander wie der totale Kasperl. Was ist denn das? Weiß nicht, als hätt ich ein Bayern-Dress an. So, Schuhe, Turnschuhe, gibt's bloß Turnschuhe, oder was? Ja, dann nehmen wir die Greine. Ja, ein bissel tarnen müssen wir uns schon. Ja, wir müssen uns verstecken können. Nimmst du da mal braune Hosen, dunkelbraun, gibt's da nichts Dunkles? Was ist das? Dann nehmen wir die lettige und da nehmen wir, da gibt's doch auch irgendein braunes, schwarz, braun, so laufen wir umeinander. Ja, schau mal, das hätt man Maisock, das ist gut. Maisock ist gut. Da, die freust du jetzt schon! Ah, dunkle Turnschuhe, schaut gut aus. Schaut gut aus, zufälliger Charakter speichern. So, meines Wissens, wenn ich da jetzt auf Spielen gehe, dann sieht man kurz meinen Server, das möchte ich natürlich nicht. Deswegen schalte ich nochmal schnell um. Was haben wir da wieder? Herr Lacher, merci dir! Auf neue Runden, weißt ja, was du sammeln musst. Depp von Dosen, Depp von Dosen. Depp, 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 Depp! Wir müssen erst einmal, das kriegen wir hier, oder? Ich schau, ich sitz halt wirklich da wie der absolute, weiß ich nicht, Quasimodo, Alter. Egal. Wir drücken mal auf Spielen. Und dann ist da kein Server. Warum ist da kein Server? Das verstehe ich nicht. Warum ist da kein Server? Das verstehe ich nicht. Ich geh einfach da hin und was ist jetzt? Und wenn's anfangt. Was? Laden in 75 Sekunden, haben's dir. Ach so, Serverwechsel. Ja, gut, ich hab offstream ein bissel gespielt. Vor ein paar Wochen, Monaten, keine Ahnung. Und da wird das jetzt wahrscheinlich nur als Serverwechsel gelten, keine Ahnung. So! Wer ist denn, ich bin halt nicht ganz da. Ich weiß nicht, wie ich das halt anstellen soll. Ich werd mich halt absolut noch viel geistig behinderter anstellen, als ich das sonst tue. Keine Ahnung, macht's einfach einen Ton aus und lass einfach laufen. Keine Ahnung. Ah. So. Was? Ich bin schon da, aber auch nicht so ganz. Siehst du das? Die alten Männer, die alten. Was? Mister Greenscreen, tu mir was für dein Geld jetzt, Kruzifix, Alter. Und was ist da los? Apokalypsos, Urlaub an der Nordsee und so weiter. Da kommst du wie ein Leberkassemmel in der Sahara. Aber weißt du, was noch besser kommt in der Sahara? 3 Grad kolder Paulaner Spezi, Alter. Dann hast du alles geschafft. So, 5 Sekunden, Kinder! Persephone Braun. Weiter geht's mit der Lisa Braun. Oder wie haben wir uns genannt? Ich hab's schon wieder vergessen. Ach so, vorm Laden muss man natürlich erstmal nur 75 Sekunden laden, damit nix passiert. Ja? Damit nix passiert. Schauen wir mal. Aber wir haben ja im Survival-Training schon bestens geübt, das kriegen wir schon hin. Uh, da sind wir schon. Da sind wir schon. Wie hat man rausgezoomt? So hat man rausgezoomt. Das T-Shirt ist total zerrissen. Alles klar. Wir haben keinerlei Orientierungspunkt. Doch, da ein bissel was. Da oben kann's nach Stadt ausschauen. Alter, spawnt man da mitten in der Pampa oder wie läuft das? Keine Ahnung. Was haben wir alles dabei? Bandagen und ein Leuchtstab. Scheiß auf den Leuchtstab, den tun wir gleich mal weg und Bandagen tun wir auf drei und dann fangen wir mal das Reisen an, würd ich sagen. Also, da ist einmal absolut überhaupt nix und auch irgendwie gar nix, an dem ich mich irgendwie, hopp, der Ruckel, Ruckel, an dem ich mich orientieren kann. Außer da vorn diese komische Kugel. Und da laufen wir jetzt einfach mal straight drauf zu. Laufen wir gleich einmal, wir haben ja nämlich schon wieder unterkühlt. Ja? Jetzt fangen wir zumindest nicht ganz unten an. So, währenddessen kann man unsere 5 Minuten, Noob-Minuten gleich einmal einhauen. Für die Leute, die vielleicht nicht so oft in ihrem Leben spielen und so. Hab ich mir auch schon gedacht, sollte man mal ein How-to machen. How-to-Zockbegrifflichkeiten. Ist das da hinten ein Brunnen mitten in der Pampa? Und ein Mähdrescher, ja? Ja? Mähdrescher goes pff, it dreschs Mäh. Was ist ein Wipe? Irgendjemand hat geschrieben, es kommt kein Wipe, aber irgendjemand anderer hat geschrieben, was ist mit der Greenscreen? Greenscreen sagt no. Was ist mit, das ist meine Tischkante, das hilft jetzt auch nicht. Da müsst's durch. Da müsst's jetzt durch. Da kann ich meine Tischkante jetzt auch nicht wegschneiden, verstehst? Da bin ich heut einfach zu faul. Da hab ich noch zu viel Restalkohol in meiner Fresse drin, dass ich jetzt da umeinander katzel mit der scheiß behinderten Dreckskamera. Was spinn ich auf Greenscreen? Hau bloß ab, ich schwör's dir. Ich sag's euch ohne Scheiß. Nix geht mir mehr auf den Sack wie diese drecksverhurten Kackviecher. Da schaut's lieber mal ihr riesendrum Bostrost-Scheißen an, die in dem nassen Kartoffelsack drin hängt auf 7:30, dass du sagst, den nemm ich noch nicht einmal um 5 Uhr in der Früh mit heim. So. Da ist aber auch wirklich fucking gar nix, gell? Ich seh weder irgendwelche Städte, Sachen am Horizont, ich seh halt einfach gar nichts. Aber da vorne ist das erste Haus. Ein erstes Haus. Da spawnen jetzt dann hoffentlich gleich auch mal Zombies. Oh, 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 ja, da hinten sind. Was war da, Zombie? Psst. Habt ihr eigentlich anständig Sound? Ja, ich hoff schon. Ruckelt's irgendwie? Nein. Im 300 Jahre alten Haus. Na, so alt ist mein Haus noch nicht. Das ist schon abgesichert. Ein Gickerl! Wo ist der Gickerl? Dem streichen wir gleich ein Seehenn auf, dass du sagst. Ich hab ihn genau gehört. Wo ist er? Da ist er irgendwo. Ich seh ihn! Kann man den da schlagen? Alter, ich weiß nicht. Maxi, merci für den Fünfer. Greenscreen hat genauso viel Bock wie. Hey, Bock hab ich schon, aber ich kann halt nicht so, wie ich möcht. Gickerl, du Arschloch! Ich box dich kaputt! Ich kann in den Boden einboxen. Ich bin ein Mongo. Ja. Scheiß dich, dann fick dich! 4000 km/h Gockelsepp! Da, weiter geht's. Brauchen wir irgendwas zum Zuhauen. Was haben wir da? Was ist das? Verpackte Scheinwerferlampe. Ja, mit dem werden wir nicht erschlagen können, fürcht ich. Wir können es probieren. Machen wir da auf. Mal auf. So. Da. Ja, hat's die schon! Hat's die schon! So, kriegst du mit dem Pickel ins Fressbrett, du scheiß verkorkster Mistgickerl! Nimm mir jetzt den Hackesepp, so, jetzt geht's her. Ah, da tu ich mir nicht an wieder. Ah, ah. Bleib da jetzt! Du Spacken! Ja, wieso triff ich, ja, wieso hauen ich eigentlich hier zu wie ein Behinderter? Kann mir das mal jemand sagen? Bleib jetzt mal da! Wer haut denn dem mit dem Pickel zu? Bist du komplett geistig be... Ach, halt doch dann dein Maul, Gickerl. Kruzifix. Ja, aber das Ding da schadet schon einmal nicht. Boah, leck da mit der Holzlatte. Nein, doch nicht. Was war da wieder? Mister MRC! Im Alter merkst du einen Rausch nach folgender Formel. Alter durch 10 ist gleich Anzahl der Tage mit Kater. Aufgerundet. Triff ich die. Ja, ziemlich exakt sogar. Da ist was drin. Da sind Schuhe drin. Die sind klatschnass. Was, da war jemand da. Hab ich eine Kuh gehört? Hab ich da eine Kuh gehört? Da schlagen wir halt einfach die Kuh mit dem Pickel, keine Ahnung. Ja, darfst es schon schreiben. Gickerl 1, Birger 0. Hat bloß Glück, dass ich 4 Promille noch in der Fotzen drin hab. Kann man Bulldog fahren? Nein, kann man nicht. Es gibt ja nicht irgendwie. Da vorne ein Zombie gewesen, hab ich's richtig gesehen gehabt. Es gibt ja nicht irgendwie Würmer ausgraben. Da schon, wenn's zur Not frisst man die Würmer aus dem Boden raus. Ah, jetzt schauen wir da mal ein wenig umeinander. bludige Klavier, das existiert aa seit Version 1.0 zu Arma 2 Zeiten noch. Und, oh, Gummistiefel, den nemm i. Gummistiefel, makellos, anziehen, weg mit die Sportschuhe, Dreck, Reifenreparaturset. Bin i mir net sicher, für was dass ma das brauchen kann, aber i glaub, mit dem kann ma, wart einmal, kann ma mit dem aa T-Shirts richten? Hey, wer weiß, muss ma ausprobieren. Keine Ahnung. Tatsächlich, schau. Na, doch net. Oh. Naja, gut, hilft net. Nein, mei T-Shirt sollst net umeinander tragen, ziehst halt dann wieder an, du Rindviech. Unglaublich, ey. Unglaublich, unglaublich. So, schauen ma da noch mal außi. Hab eh die Orientierung schon wieder vollkommen verloren. Aber das wird schon. Was haben ma da? Oh ja, der mittlere. Oh, ein Magazin. Na, gleich, was zur Hölle is denn da los? Gibt's da alles geschenkt, oder was? Neun Schuss, ein Deagle-Magazin. Das nehmen ma mal mit, da haben se im Schuss drin. Was haben ma da noch? Ein wenig ein Gartenkalk. Besser bekannt als Dünger. Also wenn i jetzt noch ein paar Mal sag, werd i wahrscheinlich eher gestriped als für ein, oh, und ein dreistelliges Zahlenschloss. Lauter Bullshit, brauch ma net. Was zum Essen brauch i. Verstehst mich? So, da frisst ma Würm. Oh, da, oh, Hammer. Ah, pass auf, jetzt müssen ma Zombies triggern, der hat einen Rucksack, i hab's genau gesehen. Der blinkt zwar wie ein, als hätt i, weiß i net, ein Blaulicht am Bimbus da oben, aber das is ja. Ja, da gehst her, du Kretin! Dei fette Mann! Au! Spinnst du total, oder was? Oh, das is aber schnell gegangen. Das war fast schon zu einfach. So, und schon haben ma einen sehr gut in der Wildnis getarnten Schwertfischrucksack. So, was tun ma jetzt mit dem anderen? Vielleicht hat der was dabei, der hat eine Warnweste. Ja, die ziehen ma uns an, damit uns keiner sieht. Haben ma da schon drin? Ah ja, das is das Haus. Pass auf, da schleicht ma uns von hinten hin. Ja, du brauchst gar nicht so behindert schauen, hast du schon. Ah! Zusammenfallen sollst. Da, Warnweste. Jawohl. Anziehen sollst das, du, wieso kann i die net anziehen? Wieso kann ma die net anziehen? Wieso kann i die net anziehen? Die is ruiniert. Gottverdammter Scheiß-Zombie, Alter. So, jetzt dürfen ma langsam einmal was zum Essen suchen, weil sonst kriegen ma ein Problem. Gibt's da einen? Kabedromi. Ja, Entschuldigung, aber Kabedromi kann i net essen. Aber kennst du die Salami-Kabedromi? Kennst du die? So eine hätt i jetzt gern. So eine hätt i gern auch jetzt in echt, sag i dir, was is. Kannst 4 Meter lang Salami in dich reinschaufeln. Nehm i. Alter, die nehm i. Mit Handkuss nehm i die. Mann, mit dem Gickerl können ma ein Meter Wurscht spreng i richtig. Meter Wurscht. Was haben ma da vorn? Nix. Und da wieder, Herr Langenecker! Mit dem Picki triffst schlechter, bin auf einem anderen Server, aber wennst was wissen willst, ruf mich an. I ruf di an. Tun Sie sich nicht hinunter, i ruf di an. Oh, der hat einen Helm. Der hat einen Helm, den kann ma uns auch schnabulieren, aber psst, psst. Kann ma net eigentlich auch mittlerweile finishen? Was is denn jetzt wieder? Was is denn? Was zur Hölle is das? Was war das? Was war das? Halt ab dann! Wollt der da jetzt ein Veidel hinpflanzen oder was? Und schon haben ma eine zaubernde Dosen gefunden. Passt schon. Hat sich schon rentiert. Hat sich schon rentiert. Hat sich schon rentiert. Den ganzen Scheiß, den ma gleich einmal da rein. So, Dosen haben ma nix zum Aufmachen. Da nehm i lieber mal die Schaufel mit. Irgendwie erscheint mir die Schaufel vertrauenswürdiger als der scheiß Picke. Tu den scheiß Picke weg. Auf Wiederschauen. Oh ja, da kommt schon der nächste. Die tut ja gleich viel geiler. Dunk, dunk, dunk. Ja, passt. So, jetzt haben ma da schon wieder zwei Zombies. Das sag i, wie's is. Weg da. Ein saubere, was? Ein Bärruin. Ah, okay, merci und irgendwas im Greenscreen rechts vom Biergate. Lass mal einen Greenscreen rüber, der hat auch noch 4 Promille. Ja? Mit dem hab i einfach ein Festel gefeiert am Wochenende, der kann auch noch net so, wie er eigentlich möcht. Feuerwehrmann! To your face! Schaufel to your face! Mann, die hauen immer einmal zu, fahr halt um dann! Ah, mir sterben schon wieder fast. Mir sterben schon wieder fast. Müssen ma mehr looten, weniger prügeln. Ja, ja, is schon gut. Vielleicht is die Rohrzang aber auch besser zum Zuhören als die Schaufel, hä? Weiß jetzt auch net. Nein, lass ma das. Das is ein bisschen Schleicher. Sneaky Peek. Sneaky Peek. Sneaky Peek. Ja, jetzt nimmer so viel kämpfen, weil sonst haben ma echt ein Problem. Dann müssen ma da nochmal die, kann ma Sardinen mit der Schaufel aufmachen? Ich weiß es nicht. Werden ma rausfinden. Müssen ma schleichen. Merke, bei Zombie-Apokalypse immer erst in den Baumarkt einstiefeln. Das ist richtig. Oh, der Russe meines Vertrauens, danke dir! Deri Bier, bin mal wieder zu Diensten. Tipp wegen Essen. Bau dir eine Angel zusammen aus langen Stock plus Seil plus Angelhaken aus Knochen. Und geh dann am Fluss oder Bach angeln, die Makrelen aus dem Meer bringen's nicht. Aus dem Fluss bekommst Essen mit 12 Plätzen. Das haben ma letztes Mal an diese, ich erinnere mich, aber dazu für Knochen müsst ma erst einmal irgendeinen Gickerl erschlagen. Un a Seil braucht ma natürlich aa, awwer des nemma alles mit. Des nemma alles mit, wenn ma's finden. Des nemma mir alles mit. Merci dir. So, kriegen ma schun. Ah, Benzinkanister. Do kann ma wahrscheinlich sogar Wasser rein tun. Dät mich wundern, wenn's net geht. Do is überall nix herin. Was hamma do drin? Do liegt was. Is des a Mützel? Was is des? Schirmmütze. Nemm ich mit. Schun, schau ma, hamma den optimalen Ghetto-Look, Alter. Hashtag Lisa Braun on the run. Ah, Lisa Braun regelt des. So, jetzt werre ma sehn, wie lang das des regelt. Schau ma mal. Oh, was hamma do? Jeansjacken. Jeansjacken, makellos, ozung. Easy. Easy. So. Mei T-Shirt is natürlich schun völlig im Arsch. Awwer unser Leben geht wieder auf. Des is gut. Des is übrigens die Anzeige rechts unten. Ich wollt eigentlich emol erklären, was a Wipe is, oder? A Wipe, ein Server-Wipe. Ich dät jetzt direkt des Wort Wipe mit säubern übersetzen. Un manchmal passiert des in so Online-Spielchen, wo du halt Gegenstände sammelst, levelst un bla bla bla. Un dann kimmt irgendwann aus Update-Gründen kimmt de Server-Wipe. Un des bedeit, dass alles gelöscht wird. Des heißt, dei Charakter wird gelöscht un jeder im Prinzip weltweit oder landesweit, je nachdem, muss von vorn bei Null anfangen. Verstehst? Dann spricht man von einem Server-Wipe. Hashtag 5 Noob-Minuten. Oh, is do a Brechstang? Was is des? Is des a Brech? Kann ma die nemmen? Is die besser? Radmutternschlüssel. Nemm ich net, mach ich net, ich hab a Schaufel. Schaufel regelt, Alter. Is do was herin? Nein. Des Ding is, mir kennten uns jetzt emol irgendwie halbwegs orientieren, wo zur verfickten Hölle mir eigentlich sin. Gibt's do so was wie Ortsschädel auf dere Map? Ich hab keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung. Also en Helm hätt ich schun aa gern, awwer die Mützen tut's aa. Also wörtlich is Wipe wischen. Ja, des stimmt. Awwer sinngemäß dät ich des jetzt eigentlich übersetzen als, ja, des, was ich gemeint hab, is purgen wahrscheinlich. Säubern. Wischen. Ja, hast schun recht, is richtig. Is absolut richtig. Was, im Klo liegt normal was? Zu spät. Hab ich zu spät gesehn. Jetzt müssen ma, weißt, ich hab mir heit vorgestellt, mir laufen die ganze Zeit im normalen Gehschritt do durch den Wald, genießt ma so a bissel die natürliche Aussicht un des war's dann. So, kann ich eigentlich so die Map eischalten? Wart emol. Na, kann ich leider net. Na, kann ich leider net. Awwer do is a Ortsschädel. So, Ruste des Vertrauens. Ich brauch die. Ich brauch die. Bilava. Bilava. Okay. Bilava. Jetzt pass auf, jetzt müssen ma Map her. Wieso geht Map net her? Do, Map geht her! Map! Ich les eine, zwei Donations gleich vor. Jetzt muss ich mich erst auf der Map kurz mal orientieren, wo zur Hölle mir überhaupt sin. Ha! Un schun hamma's gefunden. Do hamma's gefunden. Easy peasy lemon squeezy. Is do irgendwo auf der Karten dieser Turm eizeichnet, wo mir waren? Ah, mir kennten do gewesen sein. Hä? Kannt's des gewesen sein? Un dann, oder, ja, do hamma. Jawohl, mir hamma do gewesen, do is aa des Haus mit Klavier drin. Sehr markant, dann geht's jetzt do weiter un dann hamma do drin. Un dann is do so a Biohazard, so a Vergiftungslogo. Des is, glaub ich, die neie Zone. Bin mir awwer net sicher, ob's die bei 1.13, Version 1.13 schun gibt. Keine Ahnung. Werre ma sehn, awwer do looten ma uns jetzt emol gemütlich durch un hoffen ma ganz stark auf Essen un alles, was ma sonst irgendwie brauchen kennen. Jo. So. Map! Danubius, merci dir. Zweimal sechs Stopfessen, machst a Seil, haust den Gickel kaputt und reißt ihm die Knochen aus, dann schnitzt er mit em Messer en Angelhaken raus, mit em langen Stock hast en Angel. Des kriegen ma hin, awwer do müssen ma einmal durch Bilava durch, ich fürcht. Herr Langenecker, zweimal Gedärme ergeben ein Seil, also geh besser auf große Tiere, da ist der Ertrag besser, dann kannst du dir auch eine Angel bauen. Ja, awwer wenn ich a groß Viech erschlag, dann brauch ich aa nimmer angeln. Dann friss ich einfach des. Ja, Hashtag nachhaltig. So, wo fangen ma do jetzt an? Han die Loot-Spawns, also die Loot-Plätze, anders als auf Chernarus oder aa in die Häuser halt, wo ma's halt erwartet eigentlich? Dann schauen ma gleich mal do unten, Werkzeug. In so kleine Schupfern spawnt einfach gerne wer. Pass auf. Was war denn des? War des? Oh, ich muss was essen. Ja, scheiße, ich muss was essen. Da müssen ma jetzt mal die Dosen aufmachen. Ja, do steht natürlich a Stromgenerator, der hilft uns ganz viel. So, Sardinendose öffnen. Werd uns net helfen, mir müssen was essen, unser Essen is rot. Ja, do werre ma wahrscheinlich en Haufen verschütten. Aus der Sardinendose, awwer des is mir wurscht. Ja, Scheißdreck, Alter, fast Hälften. Awwer die gondelt ma uns jetzt eini. Schau ma so, die gondelt ma uns jetzt eini, die Lisa regelt. Was war's des schun? War awwer net viel. Naja. Na, ich weiß net. Ja, ich weiß net. Ah, ich weiß net. Zombie-Spackos, dene gehn ma jetzt awwer mal a bissel aus em Weg, des is sonst nix. Ah, springen ma. Oh, schau hie, wie agil des die Lisa am Start is, do geht's gleich ganz anders. So, was hammer da? Das, glaab i, das mein i, is a Auto, wo ma fahre kann, hä? Ah, na, doch net. Oh, a Helm. Ja, gib ma en Helm. Gib ma den Helm, der is besser. Zeigt uns keiner. Passt zu unserm blauen Rucksack. Was is da drin? Motorradhelm, noch besser. Den gibst ma. Ja, dere. So, was hammer da sonst noch? Wahrscheinlich is die ganze Stadt schon wieder ausgeloot und mir sterben einfach dreckig. Oh, das is a Hund. Hab i jetzt da grad a Hundegebell gehört? Das is ja ernst. Es gibt Hunde? Wo? Ach, das bin i, wenn i schnauf im Motorradhelm. Oh mei, oh mei, Birger, du Besoffener. Uhu. Schalt aus, geh heim. Was mit ihm? Nein, den triggert ma schon net. Und i hab irgendwo gehört, es gibt Takedowns. Wenn du di von hinten an Zombies anschleichst, dann kannst du's mit einem Schlag quasi wegtun. So, im Scheißhaus is aa nix drin außer Taschenlampen, weiß i net. Der hat wahrscheinlich nimmer, der hat hiegefunden, aber nimmer zurück aus. Was hammer da? Patschka! Das is mit Sicherheit aa was zum Essen, nimm i. Is zwar net viel, aber es is was. Ja, was hammer denn da? PK18, was is das? 7,62, Alter. Das ging schnell. Haha! Peng, peng, Motherfucker! Brauchen wir bloß noch en Mun. Was is denn der Deagle? Was is denn der Deagle für en Mun drin? 3,57er. Also, es war mir schon klar, dass da kein 7,62er Sturmgewehr-Mun drin is. So wenig Ahnung hab dann. Oh, Scheiße. Ja, i hab das schon gehört. Komm, weg von mir. Komm, komm, komm. Ja, die kann ma nimmer ausweichen, gell? Halt dei Maul! Wehe, du hast keine Ananasdosen dabei, ja? Taschenlampe, du bist wahrscheinlich der, der dem anderen gefolgt is aufs Scheißhaus auf. Was hammer da unten? Ja, da rennen mir schon wieder zwei Zombies umeinander. Dann gehen wir lieber da auf durch die Wohnhäuser. Peng, peng, Motherfucker. Ah, wart mal. Da findet ma schon en Mun. Da findet ma schon en Mun. Ah, also ein Insektenhotel. Wer hat ein Insektenhotel daheim? I net, aber unser alle rundrum gefühlt. Uh, e Metallsäge. I weiß nimmer, für was ma e Metallsäge braucht, aber noch hammer so viel Platz, dass alles wurscht is. Nehmen wir alles mit. Ja, kann ma da noch irgendwo rein? Ah ja, auf der anderen Seite, glaub i, kann ma noch irgendwo rein. Wart einmal. Ja, geh halt dann auf die Seite, bam! Na, doch net. Gehen wir da rein. So, bin jetzt aa da. Jawohl! Saubere Jogginghosen, die is zwar angenutzt, aber das is mir wurscht. Nimmst du mal den Scheiß da noch mit. Unser Deagle-Magazin nimmst du aa mit, weil net, dass ma all of a sudden a Desert Eagle irgendwo im Dorf finden. Aber wieder irgendeinen gestörten, depressiven Randalierer, der einen Waffenschrank daheim hat und sein Desert Eagle net gescheit verrammt hat. Da han halt schon wieder alle Häuser auf, gell? Da wird's net recht viel, i hab da das Gefühl, da gibt's net recht viel zum Looten. Nein, i weiß jetzt aa net, was i, ja, aber da, obwohl, da liegt noch was. Dosensardinen, den nemm i mit. Aber jetzt wär's ganz geil, wenn ma mal ein Messer oder irgend sowas finden täten, damit ma irgendwas haben zum... Schee, was da is. Schee, was da is, Alter. Gib mir das. Tauschen. Kombinieren. Was is denn das? E Ohrschussknarre oder was soll denn das eigentlich sein? Brudi. Und schon können wir eskalieren. Und schon können wir umeinander eskalieren. Sollen wir mal rein eskalieren? I weiß net. Was is denn das wieder? Gehört das so? Is das euer Ernst, Spiel? I mein, wie alt is das Spiel jetzt? 18 Jahre! Ich weiß ja auch nicht. Schieß, weiß ich nicht. Das ist das neue Pulsadern aufschneiden. Ja, scheiß drauf, schieß mit dem Sturmgewehr, weil es eh wurscht is. Naja, wird schon irgendwie hiehauen. Herr Langedecker, merci. Tipp, hol dir ein Metallgehäuse. Kann ich nicht lesen. Die ab dann ist sie besser, hat allerdings dann bloß noch die halbe Reichweite. Ach, du meinst das Gewehr? Kann ich das absagen? Sollen wir's probieren? Vielleicht hält das dann auch richtig, dann ist es nimmer so lang. Das wird ja weird, Alter. So, jetzt nochmal von vorn kombinieren. Laufabsäge, das tun wir jetzt einfach mal, weil's eh wurscht is. Peng, peng! Nur noch halb so lang. Braucht nicht so viel Platz, is nicht so schwer, is gut. Ja. Ab jetzt schießt ma uns die Pulsadern auf. Sondern is langweilig. Ah. Ja, und auf einmal kann er's richtig halten. Ah, die war ja einfach zu groß. Ah, die ganze Zeit, weiß ich nicht, auf Facebook flext sie umeinander, dass sie gar nicht groß genug sein kann. Und dann kann sie es nicht einmal gescheit halten, die alte besoffene Matz, die. Allerdings seh ich halt auch kein Kimmy nicht. Die haben aber halt auch weggesägt. Birger, du Vollidiot. Naja, gut. Werd ihm schon passen. Dann haben wir noch einen grünen Motorradhelm, den mag ich aber nicht. Mag ich nicht, passt schon. Oh, gesehen einmal, Fabi, übersehen, der Birger, Hau Tour am Samstag war wieder mega. Kannst du ein Merch mit einer Anime-Spinn machen? Ich find die so knuffig. Da muss ich mal drüber nachdenken. Mir müssen mal einen Spinnenschutzverein gründen, ja? Wegen mir sinkt wahrscheinlich die Population der gemeinen Winkelnetzspinne jetzt auf minus 5. Oh, das haben wir aber auch nicht oft gesehen, dass man sich so da aufziehen kann. So, wo waren wir jetzt eigentlich? Hoppala, hat's mir ein Koppel rausgehauen. Es tut mir so leid, Leute, ich bin halt wirklich noch dreiviertel voll. Ich sag's euch, was ist, ich bin dreiviertel voll und ich weiß eigentlich überhaupt nicht, was ich da tue. Aber ich denk, das ist genau das Richtige. Ein bissel im Kreis umeinander rennen, ein bissel looten. Weißt du, was ist? Schon wieder Taschenlampen. In diesem Dorf finden die Leute offensichtlich ohne Taschenlampen nicht zum Scheißen. Jutebeutel, den nehmen wir mit. Den können wir nämlich in Stofffetzen schneiden oder unseren provisorischen Rucksack draus bauen, wenn ich mich richtig erinnere. Anime-Spinn kommt aufs 2021 T-Shirt. Spreng ich das auf, also das einmal sowieso. Also, dass da überall kleine Minispinnen sitzen auf dem T-Shirt, das ist aber auch klar. Das wird zwar den Verkauf nicht recht fördern, aber scheißegal. So, war ich da schon drin? Ja, da liegt mir halt die Jogginghosen, ich weiß doch nicht, wo ich war. Leute, ich bin verwirrt. Ich bin halt einfach auch nicht mehr der Jüngste, ich bin ein wenig verwirrt, tageslang. Okay. Rotkopf-Steff, der Gebirgeli, bin auch wieder live dabei. Wie schaut's mit Icarus aus, wenn das Spiel ist vom DayZ-Macher? Und was sagst du zum Diablo 2 Remaster? Ich find's ziemlich nice, hab's aber damals auch nicht gespielt, war ich noch zu dumm dafür. Mei, das Diablo Remaster hätt ich heut, um ehrlich zu sein, auch schon fast gespielt, weil ich mir gedacht hab, das ist genau das richtige Brain-AFK-Spiel. Aber Blizzard kriegt von mir für einen Aufguss oder nur für ein Grafik-Update keine 40 Euro für ein 20, 21 Jahre altes Spiel. Entschuldigung, ja, ich habe Diablo 2 geliebt, aber nö. Und Icarus hab ich mir noch nicht angeschaut, ich hab keine Ahnung, was das wird oder wie auch immer. Wenn's was ist, dann spielen wir's natürlich. Schauen wir mal. Ah, scheiße, da ist ein Zombie-Sebo. Psst, psst. Nicht jetzt da einer steppen. Da war ein Wander. Oh, da ist was drin. Ja, was zum Essen ist drin. Nice! So, das gondelt man uns gleich einmal rein. Damit nichts passiert. Der andere soll da draußen umeinander rennen. Ah, scheiße. Ja, das Spielchen haben wir schon mal gehabt, gell? Ich hab ein Motorradhelm, ich geb den Head rein. Oh, was hat denn der dabei? Der hat was dabei. Ich hab's genau gesehen. Wo ist der Loot? Wo ist der Loot? Hey, du Spacken! Der hängt da so behindert in dem scheiß Ding da drin. Was? Infizierter. Ja? Platzieren. Warten, platzieren. Was möchte er von mir? Was? Der möchte, dass ich ein Feld platziere. Bist du vollkommen besoffen? Ich möchte looten, der hat was Tolles gehabt und jetzt klebt er da. Mein Gott, dieses verbuggte Spiel, Alter. Ich werd wahnsinnig. Ich werd wahnsinnig. Jetzt kann ich nicht looten. Listige Lisa, lost in Livonia. Ja, der hätt was zum Essen gehabt und wir haben wieder die Idioten. Mei, mei, da müssen wir das Hundsfutter da fressen. Hilft eh nicht. Hilft eh nicht. Da haben wir schon schlimmere Sachen ausgesessen, Kinder. Da haben wir schon schlimmere Sachen ausgesessen. Tu dir dein Geweih in den Rucksack, dann bist du nicht gleich so auffällig. Hallo, ich bin Lisa. Bin unsichtbar. Merci dir. Chicks-Lixen, merci für den Euro. Erste Regel von Pulsern: Aufschießen, quer für Aufmerksamkeit, längs für Effizienz. Oder einfach ein Lauf ins Maul, dann ist gleich Ruhe. Salzstangen, die sind nei. Die haben wir im letzten Durchgang nicht einmal gefunden. Die sind nei, hundertprozentig. Da wirst du wahrscheinlich aber auch so viel Getränk verlieren, also so viel Durst kriegen. Durst. Birger, du Spackenfotzen, du Fotzengrobe, unfassbar. Was haben wir da? Da wirst du aber auch gleich so dermaßen viel Durst kriegen, dass ich. Alter, jetzt hab ich gemeint, der Spieler. Bist du vollkommen betrunken, Alter. Ja, sperr dich da im Scheißhaus, komm. Metalldraht. Nehmen wir sicherheitshalber auch mal mit. Oh, er kommt. Der Aff kommt. Der Aff mit dem Zylinder. Komm. Tut er nicht. Hat jetzt die Lust verloren, oder was ist sein Plan? Lauf raus da, du Spackengesicht. Spacken! Kennst mich nimmer. Birger 1, Zombie 0. Der ist ja total voll. Plane. 2 von 4. Ich brauch keine Plane! Geh mal hinten raus. Ich glaub, der mag mich essen. Ich bin mir nicht sicher. Ja, ist ja klar! Ich schieß dir gleich ins Gesicht, du Spacken. Und der Dosen-Pepsi. Entschuldigung, Pepsi. Pepsi! Oh, da ist der Quickie-Markt. Quickie-Markt! Da muss ma aa ganz genau schauen, hammer gelernt, da in die Regale unten drin und was weiß ich. Mittlerweile kann die Scheiße überall. Cracker! Die hammer aa noch nie gefunden. Makowki, die sind hundertprozentig aa nei. Die hammer noch ko einziges Mal net gefunden beim letzten Mal. Nimm ich. Ich nimm alles mit. Ah, looten und bluten. So, jetzt kemmer langsam ins Stadtinnere. Waren mer da schon drin? Da wollt ich eigentlich rein. Da wollt ich eigentlich rein. Schauen mer mal. Also beim Essen schaut's schon mal gar net. Oh, ich bliat. Fuck, ich bliat! Gib mir die Dreckbandagen, Alter. Schnell. Mir bliat mer. Is schon vorbei. Is schon vorbei, derzt eich net obi. Is schon gar. Is schon gar. Was hammer da? Daunenjacke. Die ma aa wieder net looten kann, weil's irgendwo am Boden liegt. Was? Ich versteh's net. F in die Hand nehmen. Halten. So, so kann ich's schon nehmen, oder wie? Die kann ich net anziehen. Warum kann ich die net anziehen? Versteh ich net. Die is makellos, die Daunenjacke is abgenutzt, aber das is mir jetzt wurscht. Die Daunenjacke is mit Sicherheit wärmer als der andere Schund. Draußen her is schon wieder en Zombie umeinander gerannt. Map! Was, ein Kompass wär mal toll, damit ich weiß, oder damit ma wissen, in was für Richtung dass ma uns bewegen. So, Jeansjacken, schmeißen ma jetzt da am Boden, weil's eh wurscht is. Mei, ein Messer wär halt net schlecht, gell? Da werden ma ja den erst mal eins finden in der Stadt da drin. Ah, schauen ma mal gleich mal das nächste. Ja, ein bissel ins Auto einluren. Schau mal, da was drin. Is da was drin? Is da was drin? Was? Gunther Zwei-Hecktür in die Hand. Das hab ich da schon gut gefunden. Jetzt wirf's einfach am Boden hin. Plupp. So, Gunthers Hecktür. Ja. Das nächste Auto, das ich hab, das nenn ich aa Gunther. Guter Name, kannst sagen, was du magst. Guter Name, kannst sagen, was du magst. So, rein in die Bude jetzt. Rein in die Bude jetzt! Was hammer da? Jeans Hotpants. Will ich nicht. Wobei, Hotpants. Schauen mer's uns mal an. Schauen mer's uns mal an. Die Gummistiefel mit die Hotpants. Kann ma machen. Find ich nicht gut. Gib mir mei Jogginghosen wieder, ja? Außerdem lasst sich in der Jogginghosen der Russen sieht's besser machen. Kann mir das mein Russe des Vertrauens bestätigen, dass in der Jogginghosen die allgemein bekannte Russenhocke einfach besser geht? Und erzähl mir ja net, du weißt net, was ich mein. So, was hammer da? Was, e Orel Polizeijacke? Demoliert! Is ja gleich noch viel besser wie unsere. Schau dir das an, dafür is jetzt unsere Daunenjacken mit dem ganzen Essen weg, oder? Na. Was hat denn die Daunenjacken für ein Problem? Natürlich nehm ich die Russen, nicht Russenjacken. Bin ich wieder auf dem Bläd-Trip. Bläd! So, weg mit der Daunenjacken, brauchen wir nicht. Das gute getarnte Weiß-Blau, wer kennt es nicht? Leit, hört, Pfeffer, was ist los mit dir? Bitte, ich bitte recht schön. Habidere, was? Schmalzgfähre, was treibt der Herpes? Weiß ich nicht, der ist aus. Herpes ist aus jetzt. Der spielt drüben im Sandkasten mit dem Karies. Ja, aber warum tut er denn das? Warum, warum? Und mit, was gibt's denn für Zungen? Gibt's Zungenkrankheiten? Ich weiß, oh. So, ein schöner brauner Mantel, der hat schon auch was. Schau hier, wie dermaßen sexuell dass der Mantel ist. Wenn der Mantel nicht hochgradig sexuell ist, dann weiß ich es auch nicht. Nimm den Scheiß mit. Hopp, einer damit. Jetzt mein ich, jetzt tu ich mir aber nix in die Jacken rein, weil alle 2 Minuten ändert man mir unser Outfit. Noch. Ja, noch. Die Frage ist, wo wir dann hingehen. Ich könnt mal einen Kompass brauchen oder irgendwas. Mal ein paar Idioten mit der Schaufel da schlagen. Gefällt mir gut. Gefällt mir gut, gefällt mir gut. Ah, da ist ein kleiner Schuppen, da kann man mal reinschauen, da liegt gerne Werkzeug drin. Ah, Messer, Messer, irgendwas. Irgendwo, da, ja, da ist eine Brechstange. Brechstange besser wie eine Schaufel zum Zuhauen? Ich weiß es nicht. Ich nehm lieber die Schaufel. In echt tät ich die Schaufel wählen. Pfeffer, merci dir. Der Nuvius, merci dir. Pass auf, wenn's blitzt. Seit dem 1.13er Update bekommst du Blutvergiftung, wenn's dich nicht mit desinfizierten Lumpenbandagen verbindst. Na toll, da freu ich mich aber. Simon Eppinger, merci für den Zwickel. Servus, Bier, kennst mich noch? Resident Evil 8, immer da gewesen. Das ist schon so lang her, ich weiß nicht einmal mehr, was am Freitag war, Alter. What the fuck are you talking? Merci dir. Herr Langenecker! Er flippt schon wieder aus, er flippt schon wieder aus. Essen gibt's viel, allerdings auch Waffen und Munition, was das PvP etwas interessanter macht. Messer, Macheten und Schleifsteine liegen oft in Toiletten, immer reinschauen. Alles klar. Alles klar, ist registriert, merci dir. Leberpastete, die nehm ich. So, und dem scheiß Gickel da draußen, dem zünd ich jetzt auch einmal eine mit der Schaufel, damit da mehr Ruhe ist. Aber den werden wir nicht finden. Den werden wir nicht finden. Wir müssen alles mitnehmen. Wir müssen mal alles durchlooten, Kinder. Ein Messer brauch ich. Das ist eh alles wurscht, ein Messer brauch ich. Mach mal den Kofferraum auf, einen Helm haben wir schon. Jetzt hab i gemeint, die scheiß Heckdir heißt Sakra, dann hätt i aber en Vogel gekriegt. Die hätt i mitgenommen, die hätt i bis ans Ende der Map tragen. Bis ans Ende der Map hätt i's tragen, Alter. Map! Das is a Gebäude, das kenn i net. Das hammer so. Leuchtstab. Wo is mein Leuchtstab her? Na, tu da net her, aber da verroten mer uns bloß. Dann krieg i wieder aufs Maul. Und werd wieder mit dem Buttermesser abgestochen. Vorher schießt mer drei Leit mit der Mosin. Also, oh. Schön. Hat der Aufschnitt, makellos. Da hat der Pfarrersepp, hat er erst wieder am kleinen Benjamin sei Wiener Würstel gezeigt und da, schau, Alter. Alter, Brudi, gib dir, wie geil is denn das? Das hab i net gewusst. Das hab i net gewusst, i hab erstens net gewusst, dass es dieses Gebäude gibt. Zweitens hab i net gewusst, dass ma das tun kann. Ja, gschmeidig. Gefällt mir gut. Ja. Spiel hat gar ko so schlechte Grafik, gell? Da brauchst du mir gar net wieder. Das is neu. Also mir kommt's sehr neu vor. I hab's so zumindest noch net gesehen. Haben die für Livonia neue Assets gemacht? Also neue Gebäude irgendwie oder neue Assets halt? I weiß net, was sind Assets, wie zum Beispiel 3D-Modelle, wie zum Beispiel der Stuhl, die Kisten und so weiter. Oder is das alles, Herr Dampfexpress, ja, i hab eigentlich, wart in solche Momente eigentlich auch immer. Oh, das is a kleiner Stein. Was tun wir mit dem? Keine Ahnung, i nemm den mit. Kleiner Stein is immer gut. Pfeffersepp, hörst jetzt auf! Das war a Anspielung an Lissi und der wilde Kaiser. Sag net, den hast net gesehen. Doch, den hab i schon gesehen, aber i hab net mehr wie a Viertelstund geschafft vor lauter Fremdschammer. Wenn net, weißt heit, was du heit Abend treibst. Uff, nein. Das is gar net meins. Brudi, das is gar net meins. I'm sorry. Alter, da hinten. Gut, ja. Gehn mer mit dem, sollen mer ihn umbringen? Spiele. Brudi, das is Spiele. Was is mit dem? Was is mit dem? Was is mit dem? Soll mer, i probier's. Hat mich der gesehen? Ah, i glaub schon. Ah, der hat mich gesehen. Liegt's net? Oh, scheiße, der hat Knarre schon draußen. Oh, scheiße. Sollen mer uns verpissen? Also i bin für verpissen, was sagt ihr? Der steht jetzt da vorn hinterm Haus und schaut halt am Eck vorbei. Jetzt machen wir mal Folgendes. Weil i kann jetzt grad nicht auf Dings aufpassen. Konzentration. I muss jetzt das Patschka essen, was auch immer das is. I hab halt auch bloß so a behinderte scheiß halbautomatische Dingsbums-Knarre da, mit der, wenn i net einen Schuss triff, dann is halt vorbei. Da is er. Ja, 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 ja. Seh dich schon, Wichser. Seh dich schon. Seh dich schon, tu dich net obi. Jetzt verpissen wir uns. I lauf halt von woanders hin. Komm. Hat mich schon gesehen. Hat mich schon gesehen. Jetzt geht er in den Turm auf und wart wahrscheinlich rundrum und möcht mich umbringen. So, die Frage is jetzt halt, wie verpisst mer uns da, ohne dass er uns recht viel sieht? Der hat halt auch wie ein geistig Behinderter in den Boden eingehaut. I weiß net, was er da hat. Wahrscheinlich wollt er einen Gickerl da schlagen. Keine Ahnung. Scheiße, da war ein Brunnen, gell? Jetzt wetten, dass der da oben is. Schad, dass i ihn net gesehen hab, wie er da oben war. Die Frage is jetzt, in welche Richtung, dass mer uns verpissen. So, was das Allerdümmste is jetzt, das is eigentlich das. Norden oder Süden? I hab keine Ahnung, wo da Norden und wo Süden is. Links? Was is links? Links? Also grad da jetzt links um. Ja, moin, dass er mich da jetzt net sieht. Das war halt wichtig. Kann eigentlich bloß anfangen zum Laufen, is echt sowieso net. Mit dem legen wir uns einmal noch net an. Hab i da grad geniest oder war das jemand anderer? Um Gottes Willen, Alter. Net, net mi töten, net, net. Hallo? Wir schmatzen hier wieder. Alter, hab ich jetzt eine schockschwere Not gehabt. Das is er doch, oder? Was tut er mit mir? Lass mich halt. Da brauchst du net ums Eck schauen, ich seh di fei. Ich tu dir nix. Ich spring jetzt einfach um und lauf davon. Wie tut man Emoji, wie tut man... Hallo! Wo schaust denn hier? Was tut er denn? Das is doch er von da oben, oder? Hust er mich einfach von links so? Aber er is ein netter Kerl, er hat uns net erschossen. Vielleicht hat er es aber auch bloß net da, weil er keine Munition hat. Gesundheit, Alter! Hoi, ey! Alter, der hätt uns jetzt halt locker umbringen können. Hat er net da, guter Mann. Was haben wir da? Buckshots, nehmen wir mit. Was war das? Schrotflintenmuni, nehmen wir mit. Wahrscheinlich lauft er uns jetzt halt nach und tut uns weg. Ich sag das, was is, ich hätt ihn aber auch weg da, wenn ich ein bisschen die Waffen hätt. Ich weiß genau, dass das in die Hosen geht. Geht in die Hosen. Das ist das erste Mal, glaub ich, seit 8 Jahren, dass ich in DayZ jemanden mit... Oh, Messer. Messer! Gefunden, Alter. Umeinander rotzen tut er auf alle Fälle, das hat ihn verroten. Ich hab gemeint, das war ich selber. Naja, das is ja net so tragisch. Frage is bloß, wie der so schnell, ist der links rundum gelaufen? Kann ich, der war aber schnell. Das war er schon, der hat denselben Rucksack, selben Helm, selben alles. Ich weiß nicht, was der Plan ist. War jetzt natürlich interessant zu wissen, was passiert, wenn ich ihm den Rücken zudrehe und er sieht mich. Der uns nicht erschossen hat. Seit 8 Jahren. Fremde Person mit Waffe, die uns nicht erschießt. Das ist auf alle Fälle neu. Das ist neu. Da hinten läuft er. Da. Ja, was tut er? Weißt du, ich zieh jetzt für den gleich Knarre aus und der schießt wird wirklich, gell? Zeig di fei. Zeig di fei. Verfolgt mich der jetzt, möcht's dann? Wenn das irgendeiner von euch ist, ich hau euch einen Knockout in den Arsch, ich schieb euch die Zündkerzen in den Arsch. Ich schieß euch die Zündkerzen in den Arsch. Da schieß ich euch rein. Abflug jetzt. Abflug. Abflug. Mir ist kalt. Und ich glaube, es ist Zeit für Leberpastete. Was da? Leberpastete. Iss einmal die. Iss mir jetzt. Iss mir jetzt! Ich mag ihn nicht erschießen. Ich mag ihn nicht. Es scheint mir so, als müsste ich. Meinst? Meinst nicht? Weiß es auch nicht. Jetzt ist er wieder nimmer da. Kommt mir schon wieder sehr spanisch vor, Kinder. Sehr spanisch. Maximal spanisch ist das schon wieder. Jetzt pass mal auf, jetzt müssen wir mal kurz, kurz Map. Map. Kurz Map. Wir sind von da gekommen, da auf, bla. Da ist die Kirche. Das heißt, rechts auf ist Norden, links davon ist Süden. Das heißt, wir laufen mal zurück und einen Weg auf. Wenn er uns nachläuft, ist jemand, der uns im Stream verfolgt. Und dann werden wir das Schießen anfangen. Okay, tschüss dann. Zurück zur Kirche und die Straße dahinter nach oben. Da schnell durch. Was haben wir da? Trainingsjacken brauchen wir nicht. Haben wir schon so weit? Map! Entschuldigung! Muss mich konzentrieren. Albert. Kann ich halt nicht. Konzentrieren ist aus. Konzentrieren ist aus! Was haben wir da? Einen Leuchtstab. Den kann man ja noch neischmeißen. Scheißhäusl. Hat's geheißen, muss ich reinschauen. Aber jetzt war irgendetwas wütend. Metallsäge schon wieder. Läuft uns der Spacken jetzt wieder nach? Da hinten läuft er, oder? Da hinten läuft der Zombie. Oder? Läuft der Zombie da hinten nach? Das ist ganz winzig, da bei meinem weißen Punkt. Da hinten ist ein Zombie, glaube ich, ein wenig aufgeschreckt. Dann läuft er da hinten umeinander, hä? Und der mir doch einmal die Waffen aus und lauft mir entgegen. Ist mir jetzt scheißegal, schießt mir einfach in seine dämliche Fresse, dann werd er's schon wissen. So, Meister. Wenn's jetzt du da schon mit der Waffen in der Hand sitzt, dann weiß ich, dass du mich hören kannst. Was haben wir da? Mittlerer Gaskanister. Dei Mamm is a mittlerer Gaskanister, mein Freund. So, wo is der aufgeschreckte Zombie? Wo is er? Ha? Wo is er? Der Schupferhops drin. Garantiert doch. Garantiert doch, dass du do in der Schupfer drin hockst, du. Greenscreen unten rechts, i woaß scho. Der is halt genauso besuffe wie i, des hilft uns jetzt nix. Do, der is doch triggert, der Zombie do. I seh's doch. Wieso is der triggert? Weil der andere in der Schupfer drin hockt. Leg i doch mei Händ ins Feier. Tun Sie sich nicht hinunter. Mir fangen jetzt do a Schießerei an mit drei Schuss. Wird gut. Leit, Donations lest ma glei. Bring i owi, lest ma glei. Oh, was hammer do gefunden? BK 18. Nimmer ma die mit. Nimmer ma die BK 18. Damit nix passiert. Damit do nix passiert. So, mit. Mache ma so. So. Un wenn's is. Aber was hat denn der für a Scheißproblem do draußen? Der Zombie is triggert un koaner woaß so recht warum. Woaß jetzt aa net, was i do verhalten soll. Lauf ma mal weg. Was is er do oben? Was? Mein Gott, du Wichskind. Do gibt's mit der Schaufel eini uff den Detz. Mit der Schaufel eini uff den Detz! Is glei Ruhe. Was hast du do? Oh, Dosenöffner. Der kummt ma grad recht. Merci, die hab i die. So. Na ja, gut. Na ja, gut, dann hat er uns doch net verfolgt. Bin i scho widder Start. Bin i scho widder Start. Gut, geil. Do war's jetzt zum Schießen worden. Sag i dir, was is. So, Leit. Was jetzt hier do scho widder mit die Donations? Kruzifix. Muss i vor, i woaß gar net, wo i stehn geblieben bin. Leit, es tut ma so leid, wenn i do irgendjemanden überseh. Pfeffer, merci für den Zehner. Mike, merci für den Fünfer. Habe dritt Bierchen, schöne Grüße an Sabi und Marco aus Passau und Herrn Zobel. Sabi, Marco, Herr Zobel, Sepp. Schöne Grüße von Mike und von mir. Tag, Shady, Shady, merci für den Zehner. Birger, schöne Grüße aus Erding. Schöne Grüße aus Landau. Das is eigentlich net erwähnenswert. Do, wo des Bier herkummt, des nimm i. Kalle Schwensen. LeBron. Aber mir heißen heit net LeBron, sondern Lisa Braun. Ja, mir hammer a Weiberl. Kalle Schwensen. Beschte Name EU West. Herr Langenecker, merci. Es war bereits nicht der Einzige, den du getroffen hast, der nicht schießt. Wie war's mit Airfield? Des is mir zu weit weg, i kenn mi do noch gar net aus, Alter. I kenn mi do noch gar net aus, es is scho widder 9 un i woaß net mehr, wo i bin. Mir hammer in de ersten Stadt. Dann hammer do noch net einmal alles durchgeloot. I woaß jetzt aa net. Jetzt chillen mer mal. Müssen mer jetzt erstmal die Straß finden, wo i hin möcht. Weiter geht's. Do is Kirche. Un do uffwärts, glaub i, geht's dann Richtung Norden. Bin mir net sicher. Kriegen mer scho hin. Kriegen mer scho hin. Wuselt mer do noch a bissel umeinander. Metalldraht, den ganzen Scheiß brauchen mer net eigentlich. Do is der Gickerl. Do is der Gickerl, Seppi Segen, genau. Den werden mer glei mal mit dem Messer abstechen, den Huren. Den Hurenkretin. Was hammer do? Hemd. Hemd. Abgenutzt. Will ich nicht. Ah! Entschuldigung, i wollt eich net stören, habe die Ehre. So, irgendwo Klein Benjamin, ne? Wahrscheinlich. Wahrscheinlich irgendwo im Hinterzimmer verrannt. Verdammter Pfarrer Sepp. Wo is Messer? Do is Messer. So, Gickerl Sepp, jetzt mein i, hot's di. Jetzt mein i, hot's di. Ich glaub, is aa der Gickerl Sepp, den der andere schlagen wollt. Hot's di scho! Du Krippel, du! Halten und vierteln! Gib der Henne! Gib der Henne Zucker! Gickerl eins, Birger eins! Tja, aber i leb noch, Mister Gickerl Sepp. Man keine 4000 km/h, wenn du mich fragst. Niemals nicht. So, was hammer do? Knochen. Den nehmen mer mit. Und zwei saubere Gickerltöpf, wie mer letztes Mal scho gelernt haben. Jawohl. Un es friert scho widder. Wieso friert denn uns über den ganzen Tag? Mir hammer doch eh so a ultra stabile, sehr stabile Russenhosen an. Was hammer do? Wanderjacke. Ja, das is aa scho im Eimer. Das is alles im Eimer. Alles in Eimer drin, Alter. Alles in Eimer. So, jetzt muss i mich nochmal kurz hier orientisen. Do geht jetzt a Feldwegerl. Okay, do geht a Feldwegerl und a ganz normale Straß. Do knacken mer uns jetzt her, do war zwar der andere, aber der werd uns scho nix tun. Schauen mer uns jetzt einmal an. Okay, dann müssen mer weiter reinzoomen. Das hilft uns nix, do müssen mer weiter reinzoomen. Wo zur Hölle, was, ein Aesthetic Bonfire, was zur Hölle ist das denn? Okay, do is die Kirche. Ja. Dann geht daneben das Wegerl und dann a Abzweigung straight Richtung Norden. Und wo geht's dann eigentlich hin? Ich hab absolut keine Ahnung. Do wollen mer eigentlich. Oh, do, ach, direkt neben uns is a Airfield. Ja, Freunde der Sonne. Dann hab ich en Plan, ne? Was, en Gickerl hab ich liegen lassen. Sprengi. Dann Weg zurück von quasi do, wo mer hergekommen sind. weiter die Straße ab ins Airfield, oder was dät man sonst da? Da fackelt man mir diesmal net lang umenanner. Hammer mir gleich fertig, was zum Schießen hammer. Los geht's. Da war doch irgendwo ein Brunnen. Da sollt man vielleicht auch noch einen Schluckerl mitnehmen. Wo ist der Brunnen? Wo ist der Brunnen? Irgendwo da war der Brunnen, ich weiß genau. Brunnen? Brunnen wo? Map! Entschuldigung. Entschuldigung, da ist der Brunnen. So, der Brunnen ist natürlich sehr auffällig direkt neben dem Kircheturm, damit die ja keiner da schießt. So, jetzt stopfen wir uns mal mit Wasser voll. Schnauze, Liebe! Das war der Pfarrer. Ja, ja, deswegen sag ich ja, Klein Benjamin hat er im Hinterzimmer verrannt. Ich weiß zwar nicht, wie die Lisa das genau macht mit dem Motorradhelm. Fuck, ich hab blutige Händ. Wieso hab ich blutige Händ? Fuck, wegen dem Gickerl! Fuck, jetzt bin ich krank! Ja, ist eh wurscht. Nash! Ich bin ein Rasensprenger. Nash, merci dir. Zehner ist zu viel und du weißt es. Dankeschön. Also, mir ziedert mer quasi und trinken mer gleichzeitig. Ja, das muss klangen jetzt, komm. So, jetzt laufen wir einfach ein paar Meter. Wird schon. So, Straße runter, ab ins Airfield. Das ist kein Blut, das ist Händelgewürz. Das ist Magic Dust. So, so richtig was kochen können wir auch noch nicht. Wir haben zwar einen Gaskanister, aber der hilft uns noch keinen Stecker nicht weiter. Kein Stecker hilft uns der weiter. Aber das wird jetzt schon. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Nur die, was? Hände waschen, sonst Cholera. Ja, ich glaub auch. Kriegen wir schon. Wenn ich da nochmal, ich weiß nicht, ob ich da alle Schupfen und Scheißhäuser mitgenommen hab. Sichel drin brauchen wir nicht. Schon wieder Koppel ausgedroschen, Kruzifix. Ja, doch, da waren wir mit der Taschenlampe. Alter, was zum verfickten Teufel ist denn da los? Da ist Zombie-Versammlung, da ist irgendeiner durchgelaufen, das ist garantiert. Alter, wie viele Zombies sind denn da? Nein, nein, lass mich. Nein, der den Helm ab. Nein, lass mich. Nein, lass mich. Lass mich halt. Was tut der Zombie-Sepp? Lass mich, komm. Lass mich. Lass mich. Nein, lass mich. Haha, Idioten. Kann man da zumachen? Ja, ist okay. Oh, Scheiße. Jetzt hab ich Kacke gemacht. Lass mich. Ich schieß! Kriegst du nicht auf den Deckel! Außerdem, du Penner, ich mag deinen komischen Ding haben. Blöd nicht. Nein, wir haben krank! Nein, wir sind krank! Ah, du Scheißhaus! Hure mit deinem komischen McDonald's-Kappe! Nein, wir haben Corona! We're gonna die! We're gonna die! Da hauen wir uns lieber mal eine Pepsi ein, dann wird's besser, hab ich gehört. Gib mir die Pepsi, Alter. Nein, nicht die Pepsi. Gib mir, was nehmen wir? Nehmen wir Cracker. Cracker, Cracker größer Corona, Alter. Cracker, was ist denn, liegt denn da, Alter? Was ist das? Was ist das? Milchpulver. Kann ich nicht brauchen. Kann ich nicht brauchen. Die Cracker waren aber schnell fort, oder hat er die inhaliert? Was tut er mit denen? Hat er das weggeschnupft? Kruzifix. Ja, jetzt müssen wir uns umtun. Am Airfield gibt's Medizin. Keine Ahnung. Werden wir schon, was ist, ja, werden wir schon finden, Alter. So. Vollsprint, Kinder, Vollsprint. Jawohl, Milchpulver Beste. Ja, zum Schnupfen vielleicht. Sperr dich ein. Eigentlich müsst ich in Quarantäne, aber ich glaub, es lebt keiner mehr, den das irgendwie stören kann. Dann müssen wir ab ins Airfield. Ab ins Airfield! Und wenn ich mit dem nackerten Arsch drüber roll, haben wir alles schon gehabt. Haben wir alles schon gehabt und haben wir besser davon gekommen, wie wir, da ist wieder der Gockelmann, Alter. Du lernst es nicht, Gockelmann. Wenn's ist, schieß ich dir mit meinem Geweih ins Gesicht, wenn ich dich nicht erwisch. Da ist der. Komm. Ja, ja, du fetter Huhn, da ist der. Wieso stolpert denn ich eigentlich da über den Gickerl drüber? Komm. Hat's dich schon. Hat's dich schon! Du Kretin! Ist mir wurscht, ob ich da blutige Händ krieg und Corona haben wir schon. Schlimmer wird's nimmer. Nein, es ist wie eine Impfung. Wir impfen uns quasi grad. Möcht keinen Ton nicht hören. So, was haben wir da? Knochen. Kann man die stappen? Möcht's hoffen. Jawohl. So, das Gickerlsteak. Gickerldepf. Gickerldepf. Nimm. So, easy. Und jetzt Abflug hier. Abflug ins Airfield, bevor wir an einer Krankheit sterben. Lord Manu, merci dir. Ein Servus habe die Ehre aus Oberösterreich. Ein Servus habe die Ehre aus Niederbayern. An den Birger und Chat. Hoff, ihr habt am Wochenende brav a paar Halbe vernichtet und viel Spaß gehabt. Ich hab genau a Halbe vernichtet am Wochenende. Ich glaub, dass ich einen kompletten Schlaganfall krieg. Ihr wollt es doch nicht anders. Ja, schrei mich a wenig an, du fotzengrober Hurensohn! Was ist denn? Der ist wirklich der 4000 km/h-Kicker, jetzt mir gleich. Ich mach. Weißt, die taten halt dann stiefeln. Wenn alles nix mehr hilft, dann gibst du ihm halt einen Kick. Nein, du musst mit dem Buttermesser hinten rein. Und jetzt grabt er Würmer aus. Bist du vollkommen besoffen? Halten und dingsen, wird schon. Das ganze Antibiotika im Kickerl wird schon helfen. Hast recht. Am besten gleich Rohe eingefressen im Schädel. Damit ja nix passiert. So, Knochen nehmen wir noch mehr mit. Haben wir ja, haben wir's ja, den kleinen Stor, den lassen wir da. Und fertig. So, in die Richtung da soll jetzt dieses sagenumwobene Airfield sein. Das muss doch groß genug sein, dass ich das von da seh. Das gibt's ja nicht. Achtung, Map. Müssen wir nochmal den Weg abschätzen. Wo sind wir? Ja, wir sind da jetzt auf dem Weg. Da auf dem gelben Weg direkt Richtung Osten, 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 Osten. Und da müssen wir's eigentlich eh bald sehen. Und da unten ist irgendwo ein Polizeiauto und ein Spielerspawn. Da haben wir gespawnt, glaub ich. Da an dem Spielerspawn da. Naja, gut, dann machen wir uns mal auf die Reise, tät ich sagen. Unterwegs, was kann man da noch schnell einschnabulieren? Jetzt pass mal auf, was haben wir da? Nimmst du mal Cracker. Cracker. Ja, hau rein, Alter. Hau rein. Oh, Map. Mein Kruzifix, Alter, so furchtbar. Scheiß behinderte Drecksmap. Mei, oh mei, Birger, schalt dir mal 4 Sekunden dein dummes Hirn ein, das ist ja Wahnsinn. Das ist ja wirklich, wirklich Wahnsinn. Ja, wenn ich nicht dran denk, das wird automatisch weggehen, wenn ich außi und wieder reintab. Was ist denn da unten? Ist da unten dieses sagenumwobene Polizeiauto, möcht ich sagen. Tatsächlich schon, hm? Da unten ist das Polizeiauto, wie ich gesagt hab. Und was haben wir da? Was ist denn das? Kann mir das irgendein Landwirt erklären, was das ist? Was kann das, was tut das, wo seht sich das in 10 Jahren? Was ist das? Weiß ich nicht, keine Ahnung. Weiter geht's. Falsch. Da hab ich doch schon wieder irgendwas muhen gehört. Ist da eine Kuh unterwegs oder was? Ich glaub, da steht eine Kuh auf der. Da, glaub ich, steht eine Kuh auf dem Feld. Tja, Muhkuh, hast du ein Glück? Hast du ein verdammtes Glück, dass ich keinen Platz im Rucksack mehr hab. Kruzifix, Alter. Ja, ab ins Airfield. Brauchen wir mehr Platz. Da müssen wir mehr Platz machen. Wir haben auch zweimal ein Gewehr dabei, gell? Eigentlich sollte man die kurzlegen, ne? Wir müssen eigentlich kochen. Wir müssen mal so viel schon wieder, ich bin schon wieder maßlos überfordert, Alter. Da unten rennen Zombies umeinander. Wieso rennen da unten Zombies umeinander? An dem Polizeiauto spawnen drei Zombies. Spui, ist das dein verfickter Ernst, Alter? Weiß jetzt auch nicht, sind das Polizisten-Zombies oder was ist mit denen? Was ist mit denen? Ich weiß es nicht, ich lauf rundum. Don't schlachte Rennviech. Na, tu ich jetzt auch nicht. Ich hab ja gar nichts Gescheites, womit wir's schlachten können. Und vor allem dann auch abtransportieren. Da hätten wir auf alle Fälle so viel Essen, dass wir gar nicht wissen, wohin damit. Jetzt gehen wir erst mal ins Airfield und schauen, was da los ist. Holen wir uns sauber eine M4 und schießen wir in der Weltgeschichte umeinander. Suchen wir irgendwelche Spacken und schießen ihnen ins Gesicht. So, wenn man mich verfolgt, bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher, ich bin leicht paranoid heute. Leichte Paranoia kickt. Kann es sein, dass die Wälder besser ausschauen auf der Map? Ich hab so ein bisschen das Gefühl, Alter, dass die Wälder, da ist sich mehr Mühe gegeben worden. Auf der Map. Ob jetzt die Map 14 Euro wert, oder was hab ich gekostet? Ich weiß, ich hab mir heute erst den DLC gekauft, ich hab keine Ahnung, was er kostet. Ich glaub, 14 Euro oder 13 Euro hat er gekostet. Weiß ich jetzt. Hab ich da einen Schuss gehört? Dann packel ich gleich mein kurzes PK18 aus, Alter. Und pfeffer euch die Knarren um die Öhrchen, Alter. Wie kann ich überhaupt nachladen? Muss ich das jedes Mal von Hand machen? Kruzifix. Ja, ich glaub, ich hör schon Schuss. Da ganz da hinten, Richtung Airfield. Bin mir nicht sicher. Probieren wir. Da schleichen wir uns jetzt rein. Gut getan. Oder ist es mein Atem im Motorradhelm? Ich weiß es nicht! Sounddesign, wo? Alter, ich muss da aufs Airfield kommen. Sollen wir uns nackert ausziehen oder sollen wir mit dem Gewand durch? Ich weiß es jetzt auch nicht. Greenscreen, Leute, ich weiß. Aber das ist mein Tischeck, das kann ich da jetzt nicht wegmachen. Ich bin jetzt einfach zu besoffen noch und zu faul, dass ich das wegtue. Kurze Knarre ist auf Entfernung nix. Ja, deswegen hab ich die lange da unten noch mitgenommen, verstehst? Das Dumme an der ganzen Geschichte ist halt bloß, ich hab zwei Schuss. Da werden wir uns nicht recht lang aufführen können. Da können wir zweimal einschießen und dann abhauen. So. Irgendwo da muss das verdammte Airfield kommen. Das gibt's net anders. Außer ich hab mich total verrennt. Und da scheint mir mal nichts in Sicht. Oh, kriegen wir schon, kriegen wir schon. Kriegen wir schon, nur die Ruhe. Ah, das ist genau, was ich heut haben wollt. Ah, der gemütliche Wandersimulator. Bissel die Natur genießen. Ah, bissel die Natur auf dem Monitor genießen. Und net zwei, weißt du, eh. Oh, jetzt so, genau, all of a sudden der Schupfer appeared. Schupfer mit einer Sichel drin. Wie viele Sicheln haben wir net schon gefunden? So, jetzt tust du mir noch mit Map her und dann sagst du mir, wo die Schupfer ist. Ich seh nämlich da auf der scheiß Kackkarten kein einzige Schupfer net. Ich seh bloß ein Scheißhaus. Wo hammer mir wieder hingelaufen? Da hammer vorbei, blub, blub, doch, da ist die Schupfer schon. Da, blub. Tatsach. Ja, ein bissel noch. Bissel noch, dann müssen wir da vorne eigentlich ins Airfield kommen. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin, Kinder. Kriegen wir hin. Map! Ist schon weg. Ist schon weg, ich hab mir Mühe gegeben. Der zeichnet net runter. Die Baum schauen ein bissel schlecht aus. Die schauen ein bissel schlecht aus. Das muss man auch mal sagen. Da hätte man sich mehr Mühe geben können. Ja, wie gesagt, grad kommen, darf ich's einmal sagen. Map! Ihr dürft Map so oft sagen, wie ihr wollt. Aber nur in DayZ-Streams. Ah ja, da ist schon der Zaun vom Airfield, da dürfen wir jetzt auch gar nicht lang umeinander. Ja, Dreistigkeit siegt, Alter. Einfach rein. Einfach rein, als wär nix gewesen. Einfach reingelunzt. Irgendwo ein Loch im Zaun. Seh ich von da net. Aber ich glaub, da vor, ja doch, da ist ein Zaun. Da ist ein Loch im Zaun. Peng, peng. Da reden wir eine ins Viech. Peng, peng. Gibt's da was umsonst? Na, ich weiß net, aber da vorn schauen wir mal in die Häuser rein. Wird schon. Oh, da vorne, ganz vorne ist aber, glaub ich, ein Zombie auf dem Ding. Das heißt, da sind Leute da. Und wie legt man sich denn gleich wieder hin, oder? Ah ja. X. Jetzt. Tauschen. Dosenöffner. Machen wir mal eine Sardinendose auf, die wir noch essen, verstehst? Dürfen wir noch schnell ein bissel was schnabulieren, damit wir's net mitten unter vielleicht Kampf oder Weglaufen tun müssen. Und dann, ja, Herr Langenecker, fix mach ich. Wenn mir mal das Geld ausgeht in meinem Leben, dann brauch ich bloß DayZ spielen, dann kommst du daher. So, währenddessen wir da einschnabulieren, kann ich auch mal vorlesen. So, letzte Donation heut: Im Wald gibt's Pilze. Zwei hab ich schon bei dir im Stream ging, obwohl ich selber spiel. Wegen Platz nimm die große Gun auf den Rücken, die kleine in den Rucksack. Hab noch einen, was? Hab noch einen schon Stream. Ich bin mir nicht sicher, Herr Langenecker, wer von uns zwei der Betrunkene heut ist. Aber du hast generell schon mal nicht unrecht. Was? Server will be restarted in 45 minutes, also um 10. Das heißt, wenn Server restart, ist es automatisch Ende. Das ist gut, dann brauch ich nicht mehr selber auf die Uhr schauen. Herr Langenecker, merci dir mal, abgesehen davon, ja. Und jetzt Piano mit den Donations, bitte, danke. Ja, was tun wir jetzt da? Da hast du nicht ganz unrecht, die tun wir jetzt da her und die anderen, die tun wir da. Die braucht ja viel weniger Platz. Die braucht ja bloß zwei in der Höhe. Ja, das ist in Ordnung. Dann Verband tun wir einmal da weg, weil irgendwie brauchen wir den da jetzt auch nicht. Aber wir nehmen einmal das lange Gewehr. Das nehmen wir jetzt einmal und laden wir mal nach. Halt er die, ja, jetzt halt er's auf einmal richtig. Na ja, gut, wenigstens ebbes. Allerdings, wie ich damals schon prophezeit hab, in dem Spiel mit First-Person-Schießen und so, schwierige Scheiße. Also, es ist halt so fucking scheiße schwammig, dass es ganz aus ist und da jemanden treffen, schwierig. Da werd ich gnadenlos versagen, sag ich euch, wie's ist. Aber ich komm natürlich, ja. Also ich komm mit der Schaufel. Ich lauf einfach, ich mach's einfach wie der andere bei mir damals. Ich renn einfach rein und erschlag ihn mit der Schaufel, ich kann eh nix machen. Schaufel größer, Alter. Ich glaub, du hast deinen Verband weggeschmissen. Nö, da ist er. Verband, er ist beschädigt. Ich hab auch nicht mehr viel Verband, muss man auch dazu sagen. Muss ich auch mal dazu sagen. Schauen wir da mal ins Scheißhaus rein und dann laufen wir da vorne in die Häuser rein. Vielleicht schauen wir noch mal kurz auf die Map, wo die ganzen Loot-Spawns sind, damit ich zumindest grob. Oh, was haben wir da gefunden? Schaut mir aber eher nach einer Makarov an, hä? IJ70. Schaut ein bissel nach einer Makarov aus. Oh, ach, ist die winzig. Mei, ist die putzig, schau hin. Mei, ist die lieb. Wen möchtest mit die? Oh, da kommt der 380er ACP-Mun raus. Okay, wollt grad noch sagen, wen möchtest mit der da schießen? Naja, da ist jetzt bei uns, hallo, Lisa. Das ist wie mit Deadpool 2. Da wo die Schwarze mit dem Afro, ihr Superkraft ist Glück. Wir rennen wir da jetzt einfach rein und entweder wir sehen mal keinen oder wir sehen mal jemanden, der uns nichts tut. Was haben wir da? Okay, Militärzombies. Drauf gekackt. Schauen wir jetzt eiskalt da rein und schauen wir, was los ist. Ein Kompass, ja, den haben wir braucht. Emol so. Kompass, jo. Da draußen geht jemand. Kannt jetzt natürlich der Zombie gewesen sein, der vielleicht kurz triggert war. Ich tu dir nix. Ich tu dir nix, du tust mir nix. Ganz einfache Geschichte, mein Freund. Ja, geht doch. Jetzt bin ich aber gespannt. Und der Schmatzen. Test. Wie schmatzt man gleich wieder? Test, Test. Der is viel besser equipped wie, der hat sogar Granaten, der Dude. Ich weiß nicht, wie man schmatzt. Test, Test. Hallo? My name Lisa Braun. Das funktioniert nicht. Mit Caps Lock funktioniert's nicht. Ich weiß nicht, bei mir weder Umschalttaste noch irgendwas. Ich muss erst mal, Entschuldigung, jetzt chill einmal, Pressemann. Ich muss. Da möcht ich eine, verstehst mich? Guter Mann, verstehst mich? Da möcht ich eine. Können Sie mich bitte in Ruhe lassen? Guter Mann. Please don't fuck my life up. Beste Handzeichen. Scusi. Va bene. Der wird mich schon in Ruhe lassen jetzt. Der tut mir nix. Ich sag ihm jetzt, habe die Ehre. Er sagt aber halt auch nix. Der andere hat auch nix gesagt. Das ist ein bissel seltsam. Lauft der weg? Er lauft weg. Jetzt lauf ich ihm noch und erschießen. Das war eigentlich der beste Move ever. Ja gut, aber das heißt jetzt für mich so viel, wie da ist halt, oh, da ist gelootet. Okay. Halt ich gleich einmal meine Fotzen. Dann nimm ich doch gleich einmal den taktischen Rucksack. Pack ich alles rein, was da ist. So, nimmst das, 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 das. Hoff, dass mir der andere nicht von hinten ins Kreuz schießt und schon haben wir einen guten Rucksack beieinander. Wo ist er jetzt hin? Möcht wieder watschen, ich hab ihn doch da grad laufen sehen wieder. Wo denn? Du Pissbirne! Ich hab dich schon gesehen da hinten, du bist nicht mehr gelaufen, ich hab dich genau gesehen! Tu dich ja nicht an, ich hab dich genau gesehen! Du zusammengestrahlter Huren, meinst du, ich blöd bin, oder was? Hast gemeint, ich loot nicht so schnell? Hallo, ich bin ein Pro-Gamer. So. Haben wir jetzt da wieder? Nein, nicht, nicht, nicht. Der hat auch einen Rucksack. Der hat einen Rucksack? Ja. Okay, jetzt müssen wir ein bissel schleichen, weil da, wenn wir einen Militärzombie pullen, dann pullen wir 10.000. Was ist pullen? 10 Noob-Minuten. Pullen heißt, wenn ich da jetzt dann an, da liegt Papier. Wenn ein Zombie mich aggrot. Das heißt, wenn er so schreit und wenn er mir halt dann nachlauft. Boah, Alexander Fey. Bist du komplett behindert? Was zur Hölle? Aber da kann man jetzt auch mal noch schnell Ausschau halten nach dem anderen Dude. Der ist aber halt, glaub ich, einfach davongelaufen, ne? Der ist wirklich davongelaufen. Die zweite Person, die nicht auf mich schießt. Ich kann's fast nicht fassen. Ich kann es fast nicht fassen. Aber wie wir mir da jetzt reinkommen sollen, ohne dass wir mir 850 Viecher pullen, das weiß kein Mensch. Aber das werden wir einfach ausprobieren, ja? Lisa Braun wird das schon regeln. So, da rutschen wir jetzt runter. Ach, mir blirrt man. Warum zur Hölle blirrt man jetzt? Warum blirrt man jetzt? Weil ich da Ding runtergerutscht bin, die Leiter. Ist das dein Ernst, Spiel? Okay. Okay, jetzt müssen wir uns irgendwie da reinschleichen. Da ist, was ich weiß. Jetzt müssen wir uns irgendwie da reinschleichen, ohne dass wir. Hat sich die jetzt gerade aus dem Nichts Warnwesten und einen orangen Helm aufgesetzt? Hab ich das richtig gesehen? Na gut. Da gibt auch so ein einsamer Zombie-Sepp umeinander. Was ist da drin? Das könnten Nägel sein, keine Ahnung. Mag jetzt da eigentlich ungern. Nein, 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 lass mich. Nein, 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 halt dein Maul, brauchst gar nicht so komisch ums Eck kommen schauen, ich geh da einfach bloß. Nein, geh weg. Nein. Ach du Fotze. Halt doch dein Maul. Ja, wenn wir nochmal blirren, sind wir halt gefickt. Okay? So. Der hat mich noch fast bewusstlos da Schneider holen. War's schon wieder vorbei gewesen mit der Lisa Braun. Also, mir kommt jetzt da dann sowieso der andere Spieler wieder von hinten und schießt mir ins Kreuz. Jetzt schauen wir, ob wir da hinten reinkommen. Meine Schuhe. Nein, die sind makellos. Also, das sind Pornogummistiefeln. Passiert mir gar nichts. So, jetzt schleichen wir uns von da hinten da rein. Dann suchen wir mal die Bude da durch. Ah, nee. Alter, wie viele Räume sind denn das? Oh, der Westen. Der Westen. Kann man da jetzt... Ach, das finde ich nicht gut. Ach du Pissbirne. Fall halt um dann, du Spacken! Hat der Westen? Ja, er hat e Westen. Taktische Weste! Brr. Okay, GG. Durchgespielt. Was hat denn da jetzt so gerasselt? Kann man die aufmachen? Na. Geht ja. Na gut. Liegt da überhaupt irgendein Loot herin in den komischen Hallen da? Ich weiß ja nicht. Du, ich weiß das nicht. Oh ja, Schleifmaschinen, da halten den Zombie-Bimbos ein, das ist gleich Ruhe. Das ist gleich Ruhe. Wird durchgeschliffen. Ja, was da los ist? Ja, da haben wir ihn, da haben wir ihn. So. Mal schauen, was da liegt. Was ist das? Uh, Feldweste. Makellos. Und unsere? Abgenutzt. Dann nehm ich doch lieber die. Nimm ich die schwarz. Du, dann nimm ich die schwarz. Da tun sie sich nicht hinunter, dann nimm ich die schwarz. Da nimm ich die schwarz. LeBron ist der Chinesenbraten. Na, jetzt kommt der. Oh, da ist ein Schalldämpfer, oder? Alter, wie schnell bist denn du da herum? Du Arschloch. Ja, wo haust denn du hin? Durch den Zombie, durch den Twint, bist du komplett geistig behindert? Lisa! Lisa Braun, was haben wir da? Pistolenschalldämpfer. Ja, dann bauen wir halt auf unsere Pistolen auf. Wir haben eine gefunden, oder nicht? Ja, Alter! Die ist ja voll Porno! Brauchen wir bloß noch Munition dafür. Brauchen wir bloß noch ein Duttel Munition dafür. Aber in der Halle, glaub ich, gibt's nichts. Das schaut mir nicht sehr interessant an. Das ist nicht sehr vielversprechend. Was da liegt noch was? Oh, Arbeitshandschuhe. Ja, die han einmal wirklich wichtig. Das mit Handschuhe her, nimm ich. Nimm ich. Nimm ich. Schaut mir gut aus. Schaut mir gut aus. Ja, der Schrank, der passt perfekt ins Bettel. Also wenn ich irgendwas in dieser Militärhalle erwartet hätte, dann dieser Schrank. Was, die ist geladen? Die ist tatsächlich geladen. Ja, wie viel Schuss hat denn die? Eins von. Alter, die ist geladen. Die ist tatsächlich geladen. Schön aufpasst. Mister Dark Sky, kriegst von mir einen inoffiziellen Friedensnobelpreis. Hab ich nicht aufpasst jetzt. Sehr gut aufpasst. Schön gesehen. Kann da was drin sein? Nein, auch nicht. Ja, mich interessieren natürlich die anderen Militärhäuser. Ist eh klar. Ne? Ist ja wohl eh. Ist ja wohl eh. Aber da ist nix. Da ist nirgends was. Und in den Scheißdrecksbuden, da ist auch nirgendwo was. Weiß auch nicht, wie wir uns da jetzt verhalten sollen. Da vorne liegt auf alle Fälle irgendwas neben der Tür. Da ist nirgendwo was herin. Nirgends. Kann natürlich auch da der Zombie sein da vorne, weil wir waren ja nicht allein da. Oh, Rucksackerl. Ein taktischer Rucksack. Der ist auch neu, den hab ich so auch noch nicht gesehen. Was haben wir für einen? Grünen. Was nehmen wir für einen? Ich weiß es auch nicht. Uh, unser ist demoliert, der ist makellos, dann nehmen wir natürlich den. So. Eis wieder einpackeln. Damit nichts passiert. So. Und ausgeschlichen. Wo sind wir? Wo sind wir? Alter, da wimmelt's vor verfickte Zombie-Pisser. Ich flipp aus. Ja, wie soll ich denn da vorbeikommen? Sag ihm selber! Ach, da sind wir hergekommen. Die Richtung müssen wir. Ja, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Was, du hast das, glaub ich, alles droppt. Das glaub ich nicht. Ich glaub, dass ich das in meine Feldweste gepackt hab. Siehst du das? Doppelklick drauf zirkt's automatisch in den nächsten freien Slot in deinem Inventar übrigens. Hirschi! Merci für den Zwickel übrigens so nebenbei. Foxy, die hab ich auch übersehen. Mit blutverschmierten Händen Fremde grüßen kommt immer gut. I'm friendly. 5 Minuten vorher seinen Kumpel im Wald drin z'leckt. Oh, jetzt regent's. Oh, jetzt müssen wir uns verpissen, es regent. Wir haben eh schon krank. Wir haben eh schon sterbenskrank. Jetzt, wenn's uns noch regent, da haben wir wieder total gefickt. Eine in den Fernsehturm jetzt da. Hopp, hopp. Und dann erst mal was essen. Weiß jetzt auch nicht, wie wird man jemals wieder gesund, wenn man nichts hat? Ich weiß. Ja, ich hab schon verstanden. Ich hab schon verstanden. Verpiss dich. Verpiss dich. So nicht, Freunde der Sonne. So nicht. Mach ich gleich zu, is gleich Ruh. Hashtag Reimemonster. So, da stellen wir uns da jetzt herum her. Da haben wir schon viel schlimmere Sachen am Airfield gemacht, wie da einfach am Fernsehturm umeinander gerannt wie ein komplett Behinderter. Haben wir schon viel schlimmere Sachen überlebt. Der zeigt mir nicht runter. So, die Frage ist, wie komm ich da jetzt jemals auße, ohne dass ich 4000 Zombies trigger? Gibt's da koa Leiter nicht außen? Oder hören die das Getriggertsein wieder auf? Ich geh jetzt da mal ganz auf. Das hab ich nicht gewusst, dass das geht schon, ja? Stimmt, Lagerfeuer machen, Proxy. Oben, ganz, ganz oben. Und dann hiesitzen und mit Q und E wackeln. Fuck, es regnet ja. Mir sollten vielleicht, weißt du schon. Mir sollten uns vielleicht nicht draußen aufhalten. Na, mach halt dann die Tür mal an. Dass die Tür nimmer so aufgängen, dass du die selber einsperrst. Unfassbar. Unfassbar, Birger, das ist richtig unfassbar. So, was haben wir da? Strickmütz. Was wir uns auch mal machen könnten, pass auf. Da haben wir die Strickmütz her und dann schneiden wir da mal. Na, kann man da nicht tauschen? Kann man die Strickmütze nicht zerschneiden? Ich weiß nicht. Machen wir mal Doserl auf. Machen wir noch mal ein Doserl auf, tu mal Doserl her. Doserl, wo ist der Dosenöffner? Da, komm. Wieso kann ich das nicht kombinieren? Was ist denn der Kack? Komm, ich kann die Dose nicht aufmachen. Wieso nicht? Ach, die hat einen Henkel. Das ist leckerer Aufschnitt! Ja, dann ballert dann einen Aufschnitt, Alter. Beste Aufschnitt. Leckerer Dosenaufschnitt. Köstlichkeit, Alter. Köstlichkeit. Ich muss mein Maul halten, ich bin Fan von Dosenfleisch. Jetzt krieg ich gleich wieder ganz furchtbar viel Hass und Schand im Chat, aber kennst du das? Das mag ich ja grad nicht, aber das wisst, was es ist, nämlich dieses Spam. Das ist mir zu fettig, das ist zu viel, das kannst du nicht fressen. Aber es gibt so andere, so Bierwurscht, Dosenzeug und so weiter. Alter, ich kann mich einlegen. Mag ich zur Brotzeit einfach, mag ich. Was ist denn jetzt? Was ist denn jetzt? Jetzt hab ich einfach in mein Helm eingespinnen. Boah, leck, schau mich hin, bei uns, oh, Alter. Jetzt muss ich die Dosen noch essen. Muss ich die Dosen noch trinken, weil sonst haben wir hin. Der Flugbison geht ins Bett. Haust dich hin, habe die Ehre. So, die Frage ist, was tun wir jetzt? Sollen wir mal ein paar Zombie-Seppen mit dem Schalldämpfer da schießen? Sollen wir das mal ausprobieren, hä? Ich mach mal auf. Peng. Peng, peng, motherfucker! So, wie viel hab ich jetzt triggert? Wie ist denn der? Okay. Ja, das ist gut gegangen, passt gut gegangen, Alter. Mister Gorky, warum kannst du kein Abo dalassen? Also du kannst nicht, ein Abo ist quasi ein Follow auf Twitch. Du meinst du jetzt eine Subscription? Das typische 5 Euro pro Monat Subscription-Gedöns. Das geht auf Twitch nicht, weil ich kein Twitch-Partner bin. Ich könnte Twitch-Partner sein, möchte das aber nicht, weil ich dann nimmer auf YouTube streamen darf, wo einfach der größte Teil meiner Community sitzt. Und 42, 30, ja, dann nehmen wir natürlich unseren Rucksack weiterhin. Und es gibt so Mitgliedschaften auf YouTube, allerdings funktionieren die natürlich nicht mit Prime. Die kosten halt dann tatsächlich 5 Euro. Ist aber auch kein Muss, ja. Ich sag natürlich Dankeschön zu jedem, der es gut tut. Aber du weißt das schon, was ich mein. So, da gibt's nichts drin. Da freu ich mich. Was mir ein bisschen nervt, ist, dass da der andere schon wieder da war und hat uns das Zeug vor der Nase weggeklaut. Ah, macht mich ein bisschen traurig. Macht mich ein bisschen traurig. Jetzt gehen wir mal noch da auf, da ist auch ein Militärgebäude. Was ist jetzt? Wo? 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 Irgendjemand grunzt, aber ich weiß nicht wo. Aber ich hab ja einen Schalldämpfer bis dahin. Die können wir alle verrammen, wenn's ist. Die können wir mir alle verrammen, wenn's ist. Hört sich einmal nicht an. Ah, da waren noch ein paar. Ist nicht so tragisch. Ist nicht so tragisch. Was haben wir da? 1M8 Rauchgranate. Kann ich nicht brauchen. Was ist das? Schraubenzieher. Ja, gut, wissen wir nicht, für was wir einen Schraubenzieher noch brauchen. Nimm noch mal mit. Oh, Scheiße. Was? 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 Ah! Da kommt der vor mir her mit der kleinen Kloschüssel am Kopf daher. Was ist los mit dir? Hau ab! Oida! Oida, wo hat dann den jetzt hinteifelt? Oh, Scheiße. Ja, is okay, is okay. Na, mach ich. Mehr hammer koani. Okay, jetzt wird's nochmal, jetzt, Rest in Peace incoming. Herbert, du hast recht, jetzt müssen wir uns nochmal kurz zusammenreißen. So. Stofffetzen, Stofffetzen wo? Wo sind Stofffetzen? Jutestreifen. Was soll ich mit Jutestreifen? Schneid halt irgendwas auseinander, du musst die verbinden, Gott einmal! Es funktioniert nicht, ich weiß nicht, was ich tun soll. Muss kurz nachdenken, Kaban brauchen wir nicht Jogginghosen, wir Jogginghosen auseinanderschneiden. Ich weiß nicht. Du weißt, schnell, schick die. Jogginghosen ist gleich auseinandergeschnitten. Jetzt pass auf. Tauschen. Tu es. Tu es. Das hätte man schon lange tun sollen. Das hätte man schon vor langer, langer, langer Zeit. Was? Mütze auf den Boden legen? Ah, ist schon spät. Hammer koa Hosen mehr. Hosenlose Frechheit. Hosenlose Frechheit. Hosenlose Frechheit! Wieder nicht aufgepasst. Kruzifix, unser Blut ist auch ganz unten. Was ist denn jetzt los? Scheiße, Mann. Müssen wir so wieder schießen. Müssen wir wieder schießen und da einsperren. Das hilft uns alles nix. So, jetzt fressen wir noch schnell was. Cracker. Ja, Cracker kann man brauchen. Verblätten. Lisa goes verblätt. So, also, wart. Wie regelt man das jetzt? Natürlich ist nicht desinfiziert, aber wir haben schon krank. Scheißegal, Alter. Jetzt gibt's mit der Schaufel in der Unterhose noch nicht aufs Maul. So. Oh, haben die den Aggro verloren? Ja, haben die den Aggro verloren, sag ich das richtig? Das ist auch neu. Oh, Scheiße. Tschüss dann. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Jetzt lauft er hinterher. Mongo. Na, abhauen. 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 Wir haben schon ganz grau, wir haben gleich hin. Abhauen. Na, der kommt. Ah, geh weg. Schleichen wir uns hinten raus. Psst. Psst. Da ist noch einer. Psst. Schleichen, schleichen. Aber wir haben keine Hosen mehr. Ich brauch Hosen. Ich hab keine Hosen. Oh, uns friert. Wir haben keine Hosen. Hat der Hosen? Keiner hat Hosen. Wo ist denn Hosen? Gibt's mal da Hosen? Ah, ohne Hosen wären wir einfach. Ah. Was ist jetzt? Der hat jetzt geschrien, als hätte ich ihn triggert, aber warum? Ach, der gurkt am Dach umeinander, der hat einen totalen Vollschlag. Oh nein, da rennen sie umeinander. Hau halt ab jetzt. Da ist noch Loot, ich seh's genau. Ja, genau, dass da Loot ist. Vielleicht da Hosen. Ich brauch doch bloß a Hosen. Da wird schon wieder schwarz-weiß, aber ist mir auch gleich schon wieder hinüber. Ich mag nicht sterben. Lisa, du warst a Gute. Lisa, du warst doch über die Guten. Gibt's mir die Hosen dann? Was liegt da? Warum liegt keine Hosen? Gibt's mir die Hosen? Na, keine Trainingsjacken, Hosen. Schaut mein Kaban aus. Demoliert. Ah, Trainingsjacke, abgenutzt. Nimm die. Na, ganz viel Gickerl-Tepf drin. Gib mir die Gickerl-Tepf. Gibt's mal die Hosen, irgendwo eine? Ja, hü, da kannst nicht drüber springen, oder was? Bist du voll betrunken? Muss jetzt da außen rundum rennen. Ist das dein Ernst? Alles klar. Alles klärchen. Dafür ist da kein einziger Ding mehr. Was haben wir da? Kein Holz-Schulterstütze, die brauch ich nicht, ich brauch Hosen, die kann ich nicht anziehen. Die Schulterstütze kann ich nicht anziehen. Was, Kiste im Busch? Wie, wo Kiste im Busch? Wo war da Kiste im Busch? Gierrichel 1997, wo war da Kiste im Busch? Ich bin blind. Ich bin grad hosenlos überfordert. An der Straße, da müssen wir nochmal zurückgehen. Da müssen wir nochmal luren. Dann müssen wir da nochmal reinlurren. Aber jetzt lurr ich da schnell durch, wenn's genehm ist. Ah, einmal durchgelurrt. Wer weiß, vielleicht liegt voll die brutale Yoga-Pants da. Was ist denn das? Taschenlampen? Ja, genau, die kann ich brauchen. Ah, fuck, ich brauch Hosen. Vor 2 Minuten war da a Kisten. Da glaub ich, ist a Hosen. Ich glaub, ich hab Hosen gesehen. Gib mir Hosen. Hosen. Hosenlose Frechheit. A Notarzthosen! Das ist genau die richtige Hosen für uns! Jawohl! So, hammer widder voll da. So, wo war da jetzt e Kisten? Muss trotzdem schnell noch da durchluren. Da war's, Würmer ausgraben, ja genau. Wer kommt ins Airfield zum Würmer ausgraben? Ich weiß es nicht. Emergency Pants. Da, na, sag mal, das ist ein Loot-Gegenstand. Kein Loot-Gegenstand. Werden wir schon noch an der luren. Da ist noch ein Zelt, da waren wir noch nicht drin. Gibt's da? Scheiß Motorradhelm, da hat der andere wahrscheinlich sein Helm ausgezogen. Kretin, der Fotzengrobi. Was haben wir da? Ah, oh, da hat jemand ausgesondert. Ja, ja, ich versteh schon. Ja, ja, das war der andere, hundertprozentig. Ich nemm mal das Magazin mit, kann man vielleicht brauchen. Den scheiß Buttstock braucht kein Mensch und den M4-Schutz da, den braucht auch kein Mensch nicht. So, Kiste gegen Kiste. Was haben wir da? Oh, eine Feldjacke. Die ist besser als unsere. Feldjacke nehmen wir mit. Schauen wir noch da schnell ein wenig laufen. Haben wir da so? Nix. Da, wo du weggeschlichen bist, da ist Kisten. Ja, ich kann mir's grob vorstellen. Ich schleich da jetzt halt auch einfach wieder zurück, sag ich euch auch, wie's ist. Weil wann kann man die Militärcontainer nicht aufmachen? Die hat man doch eigentlich immer alle aufmachen können, oder? Nein. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ja, du Pimmelberger! Jetzt blieht die schon wieder zweimal. Was ist mit dem? Du Wichser. Oh, da war was zum Essen dabei. Das kann man mal. Oh mein Gott, mir sterben gleich. Ja, verbind dich halt, schlaf nicht! Ich renn übrigens immer noch mit dem vollgeschwimmenen Helm umeinander. Ja, das ist richtig. Das ist absolut korrekt. Da ist aber nix passiert, tu dich nicht runter. So, mir bliebt immer noch und jetzt ist gleich gut. Gesundheit sinkt, ich seh's schon, ich seh's schon. Da kommt was von hinten. Das ist gelungen. Stop it. Biergeist. Ruhe ist. Schreck mich nicht so. Jetzt ist gleich stockgrau. Oh Gott, unser Blut ist total im Eimer. Was hat er? Er hat gebackene Bohnen. Soll ich was sagen? Die gebackenen Bohnen, die pflanzen wir uns jetzt ins Maul. Die pflanzen wir uns jetzt ins Maul. So schaut's aus. Was war denn jetzt da? Hier, kombinieren. Dose öffnen. So, ob mir Schwarz-Weiß diese Kiste jemals nochmal finden, aber wir werden es bringen. Was, ich stirb? Ich stirb nicht. So schnell stirb ich nicht. So, essen. Essen wir die Hälfte. Muss gelangen, sonst speien wir wieder in Helm ein. Das ist nix. Wie kommst du denn jetzt dazu, dass du das... Na, schon wieder in Helm eingespieben! Na! Tu halt dann einmal den Motorradhelm, aber ich kann den Motorradhelm nicht, aber das hilft nicht. Muss ich nochmal nachessen, das hilft nicht. Bisschen was zu bloß. Oh Gott, mir werden so dreckig sterben da herum. Und gleich nochmal gespieben, weil's eh wurscht ist. Freilich, hau außer. Ja, ja, hau außer. Alles außer, was keine Miete zahlt. So, jetzt einfach gradaus. Da, ich kann eh schon nimmer gescheit gehen. Au, zwack. Ich glaub, das ist der Lisa ihr Ende. Ich glaub, das ist der Lisa ihr Ende. Da grad drin in die Steine, sagst du, war Kisten. Hashtag Lisa gone. Lisa gone. Tatsächlich war da e Kisten. Leit, ihr seid's mir zu krass. Ah, ist aber leider nix drin. Kürbissamen ist drin. Ja. Dann tät ich sagen. 38, also was sterben die restliche Zeit? Ich weiß es auch nicht. Mir sterben natürlich nicht, Alter. Mir sterben natürlich nicht. Mir haben jetzt, das müssen wir, oh, Scheiße. Ja, da muss ich dir leider ins Gesicht schießen. Oh, hab daneben geschossen. Mir haben noch nicht tot. Mir haben noch nicht tot. Mir haben noch nicht tot! Hä? Wusa. Chill. Chill. Zero, still zero depth. Mag nix hören. Oh, mir kommen wieder, mir kommen wieder. Mir kommen wieder, mir haben wieder da. Da rennt der Zombie wild umher. Bliebt man mir? Nein, mir bliebt man nicht. Mir haben einfach so umgefallen. Das ist völlig in Ordnung. So, da liegt jetzt meine Knarre. Die nehmen wir mal lieber wieder und laden wir mal nach. Damit nix passiert. Dann nehmen wir mal die Dosen nochmal. Fressen wir lieber nochmal was, damit nix passiert. Problem ist, jetzt, wenn wir ein bisschen was fressen, dann haut's uns einfach um. Wir müssen uns jetzt da wegschleichen. Oh Gott, da krebst der andere umeinander. Ich roll mich einfach davon. Ja? Rollen am Airfield hat schon immer geholfen. Abflug. Lisa. Lisa, roll! Lisa, du musst rollen! Nein, da müssen wir davon graben. So. Well. Oh, well, I think we are fucked. Lauf, Liesel! Liesel! Mir hammer immer noch net dud. Mir hammer immer noch net dud. Lieber nochmal Bohnen essen, ja? Die hammer gessen. Jetzt müssen mer nochmal aussitzen. Das hilft uns alles nix. Mir schleppen uns jetzt in das Haus da rein. Und dort drin sitzen mer's aus. 0,5 Depf. Herr Maurer, du hast es gut erkannt. Tu dich net runner, so schnell sterben mir net. Ne? Was is jetzt da? Jetzt hammer da en roten Punkt, dann muss ich das auf d'Seiten stellen. Kruzifix, dann müssen mer die Scheck anschauen. Ne? Die Scheck. Rollkommando, jetzt hammer jetzt schon wieder bewusstlos. Oh mein Gott, ich glaub, mir werden sterben. Ich glaub, es is soweit. Es is soweit. Na, mir hammer noch mal da. Ja, Zombie Scepter. Ja, mir hammer da, mir hammer da. Okay, chill. Ja, jetzt schlepp dich da rein, da vorn. Los. Net umeinander stöhnen, du Nudel, du Kacknudel, los. Nein! Ja? Lisa gone. Lisa Braun war einfach net so massiv brutal wie der LeBron, Alter. War's einfach net. Nein, war's net. Der X-Treeks schreibt: Bist du jetzt tot? Ich weiß net. Der hammer jetzt. War halt net der LeBron. Absolut richtig. Jetzt passen mir auf. Map! Mir wammer, um das Ganze mal Revue passieren zu lassen. Mir hammer da gestartet. Seht ihr das? Ja. Hammer da oben, hammer unseren ersten Loots eingesammelt, hammer den ersten Gickerl gefunden. Hammer da auf, was auch immer diese Biohazard Zone da bedeutet, aber ich glaub, die gibt's erst in 1.14 und dann is die auch random von Stadt zu Stadt. Ja, aber das is wieder der Andi. Lisa Lifeless. Merci für 1 Euro. Lies, du hast schon mal besser ausgeschaut, das stimmt. Liesel hat schon mal besser ausgeschaut. Dann hammer da einen, dann hammer da unseren ersten Spieler getroffen, der erst einmal wild um sich prügelnd mit der Schaufel im Boden eidroschen hat. Dann hat er uns gesehen, oder hat er sich verrannt, weil er gehust hat. Dann wollten wir zuerst nach Norden, dann hammer uns spontan dazu entschieden, dass wir da ins Airfield runter gehen. Dann hammer da den zweiten Spieler getroffen, der uns auch nix da hat, was ich überhaupt nicht kapier. Und dann hammer da ja hinten direkt im Airfield gestorben. Und gehabt hammer eigentlich nix. Wären wir mal lieber nach Gliniska gegangen oder so, das ist eine riesendrum Stadt, wo wir einen Haufen Scheiße hätten looten können. Aber ja, ich weiß jetzt auch nicht, was tun wir jetzt? Jetzt spielen wir noch 5 Minuten Fortnite und dann gehen wir ins Bett. Was tun wir? Ich weiß es auch nicht. Sollen wir noch mal irgendwo spawnen? Sollen wir noch mal schnell 10 Minuten irgendwo spawnen, bis den Server neu starten? Weiß es auch nicht. Respawn! Respawn eigener. Was? Respawne als bestehender eigener Charakter, im Hauptmenü kannst du deinen eigenen. Respawne als zufälliger. Ja, zufällig halt dann. Was ist denn das für eine behinderte Scheiße? Ich weiß es auch nicht. Hashtag Respawn, Alter. Ich brauch einen Schluck. Ich brauch einen Schluck Klosterfrau Melissengeist, dann wird's wieder. Aubizwack. Da hammer aber straight hier irgendwo. Obstgarten. Wir haben schon wieder die Lisa. Lisa gone! Lisa back! Foxy! Super Hexagon. Was, was, was? Da weiß ich jetzt nicht, was man damit sagen muss mit dem Hexagon. Merci dir. Löwensepp schreibt, probieren wir's nochmal. Probieren wir's nochmal. Server läuft eh nicht mehr allzu lang. Glaub ich. Ich glaub, 10, ja, um 10 ist Restart. Da können wir schon nochmal durchlooten. Hilft eh nicht. Das ist aber hier Respawn im Freddy Krueger T-Shirt, das passt. Das nehmen wir dann. Ah, Lisa, das war bloß ihr verschwommenes Ich. Sie ist gar nicht gestorben, sie ist am Airfield bloß eingeschlafen. Und wir spielen jetzt ihr Schwester. Das ist. Puh, wer ist jetzt das? Was passiert eigentlich, wenn man da oben springt? Okay. Nix. Der Lisa Gone. Jetzt hab ich Hexagon, glaub ich, grad verstanden. Oder wegen da. Entschuldigung, Foxel. Gibt's da überhaupt einen Loot auf der Baustelle? Das is aber a druckene Baustell da. Ah, Arbeitshosen. Die nimm i. Hoppala, Koppel ausgedroschen, Entschuldigung. Arbeitshandschuh nimm i. So, un jetzt ziehen ma die Mauer auf. Los geht's. Wo sin ma dann da jetzt? Mehr brauch i eh net. Scheiß auf Handschuh, Alter, die kann ma net fressen, die brauchst zum Essen. Wo haben die Handwerker ihr Zeug? Wo is denn? Wo haben die das alle? Haben die da quasi a Kühlbox oder? Da haben ma noch was. Noch a Arbeitshose, a rode. Ja, die rode Arbeitshosen, die passen so a bissel. Warum erscheint da schon wieder manch Loot net? Da krieg i schon das Kotzen. Ja, Alter, jetzt wird ma net gut ausschauen, ey. Feierrot. Ja. Sauberes Kommunistenrot. Hat noch nie geschadt. Hat noch Lee geschadt. Ah, mit dem Namen Lee kann man so viel Schabernack betreiben, das gefällt mir gut. Vielleicht müssen ma auch noch, vielleicht finden ma sogar noch raus, wo ma, na, da sin schon wieder Zombie-Seppen. Geht's halt weg. Geht's halt weg. I möcht doch bloß a scheen Brot oder irgendwas zum Fressen. Da liegt auch gern was drin. Was haben ma da? Tomatensamen, Päckchen. Ja, kann ma die fressen? I weiß net. Scheiß drauf. Warum sin meine Verbände schon wieder beschädigt und bloß halbert? Krieg i schon wieder das Kotzen. Krieg i schon wieder das Kotzen. Nix haben ma, nix. Nix is uns vergunnt, nix haben ma. Doch, a Schaufel haben ma! Her mit dem Schund! Jawohl, haben ma schon wieder fast genauso weit wie vorher. Bam, Alter. Schaufel in your face. Was haben ma da? Frühstücksflocken! Nimm i! Weiter geht's. Kommunistin. Hey, verdammten Kommunisten. Niemand hat die Absicht, eine Mauer zu errichten. Niemand hat die Absicht, dir mit der Schaufel eins zu zimmern. Was ist denn da hinten? Oh, da ist eine Barrikade. Vielleicht gibt's da Loot. Vielleicht gibt's da Schusswaffen-Loot. Ich brauch Schusswaffen-Loot. Was da? Hab ich da einen Zombie-Steppen gesehen oder einen Spieler? Oder bin ich einfach schon wieder hart paranoid und es is eh wurscht, weil offensichtlich auf der Map tut da keiner was. Was haben wir da? Eine Gaslampe, die kann ich nicht brauchen. Was haben wir da? Da, was? Zagorki, was? Zagorki-Schoko. Die gondelt ma uns jetzt ein. Gondel dir die Zagorki-Schoko ins Face, Alter. Und da liegt ein Visier, glaub ich, für Mosin, wenn mich nicht alles täuscht. Aber ich muss erst Schoko einschaufeln. Ne? Erst nehmen wir mit. PU-Zielfernrohr. Nehmen wir mit. So. Servus, grüß Gott, gibt's da noch irgendwas? Anscheinend nicht. Müssen wir wieder irgendein Ortsschädel finden oder irgendwas, damit wir wissen, wo wir sind. Das ist immer das Allerwichtigste. Aber die Map scheint mir eh nicht allzu groß zu sein. Das darf nicht so unfassbar schwierig sein. Schauen wir mal. So, ich bin auf alle Fälle mit dem feierroten, nackerten Arsch rennen wir da durch die Weltgeschichte durch, damit uns ja keiner sieht. Ja, sehr unauffällig. Natürlich. Schauen wir mal da vor, was ist denn das für ein kleines Hüttel? Was zur Hölle ist das denn? Was ist denn das? Was in Gottes Namen 30 ist denn? Haben wir da schon wieder neben dem Airfield, sehe ich das richtig? Das ist da oben, na, weiß ich nicht, aber da rennen wir gleich weiter. Da rennen wir gleich weiter, da rennen wir gleich lang hin. Da tun wir uns nicht. Well. SG 5K. Da was drin. That escalated quickly. Da ist leider nichts drin. Peng, peng, Motherfucker. Peng, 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 Motherfucker. Naja, gut, zur Not können wir Zombies totklicken. Kann man das draufziehen? Nö. Was soll das? Herr Lacher! Das ist die Schwester vom LeBron, schau das Gesicht an. Ja, ja. Ja, das ist aber die gleiche, das ist gleichzeitig halt die Schwester von der Lisa Gon. Vor mir liegt da einfach so ein MP5-Verschnitt da drin. Liegt vielleicht noch ein Magazin noch dabei? Nein. Alter, was haben wir denn da für einen ultimativen Lootplatz gefunden? Bist du völlig bescheuert? Gib dir, Alter. Gib dir, Alter. Liegt der Premium-Loot vor deiner Nase und keiner checkt's. Was? 15 Schuss, M-LOK 51, was? Und das ist sogar noch Munition dazu, oder was kann ich, wenn ich das jetzt da einstecken kann, dann flipp ich aus. Ja, schon klar. Komm her. Tauschen. Na, kann man natürlich nicht. Aber, pass auf, man kann das Magazin leeren. Dann kann man mit Sicherheit eine Kugel. Ich weiß nicht, wie nennt man das? Wo sind die waffennarrischen Österreicher? Wo sind die waffennarrischen Österreicher? Wie nennt man das, wenn man eine Kugel chambern, oder? Chambern. Nennt man das chambern? Ich hab keine Ahnung. Wo ist jetzt die Munition? Da, hier, kombinieren. Man sieht sogar Kugel fliegen, wie er es rein tut. Und jetzt hab ich einen Schuss da drin. Nice, Alter. Ja, voll geil, Alter. Was möchtest mehr im Leben? So, jetzt bin ich der feierrote Kommunist mit der MP5 im Anschlag. Ich werd abhauen. Ja, da liegt sogar auf die Barrikaden liegt sogar Loot drauf. Also. Da war grad irgend so e Kochsalzlösung. Brauche ma net. Nein, nein, die, wenn's saufst, hilft's da net weiter im Leben. Schaue ma da noch obi. Ne, da is nix. Aber gut, da oben geht's weiter, da hammer schon was entdeckt. Ja, jetzt sin ma besser equipped wie vorher. Nice. Kenne ma halt Leit dotklicken, is ja wurscht. So, is da wer? Ich hab einen Schuss in meiner gnadenlosen MP5, ich rasier euch alle. Ich rasier die, du Spacken! Auf jetzt da. Wie's Wölfchen schon schreit, bis ich wieder verbliert. Absolut richtig. Bis mich die erste Kugel trifft, dann is wieder gut. Was hat denn das Licht eigentlich für en Schlaganfall? Wenn ich da hischau, is hell, wenn ich zurückschau, is finster. Gratuliere. Ganz, ganz starke Gratulation. In d' Kammer eini slash chambern. In d' Kammer, was is denn das? Uwanga. Hammer jetzt in Uganda? Keine Ahnung. Wo ist der Russe meines Vertrauens? Uwaga! Teren Wojowski! Zakaz w zdepju! Ich versteh nur блять. Betreten verboten heißt's. Sag ich gut? Ich schau trotzdem einmal vorbei. Das sin noch Militärhäuser da vorn. Oder? Da looten ma jetzt einfach so schnell durch, bevor Zombies spawnen, dann kann nix passieren. Du, dann kann gar nix passieren. Was hammer da? Arbeitshandschuhe, dunkel. Besser als meine. Nimm ich. Tatsächlich is da Militärloot, gell? Da renn ich mit der Schaufel durch, sag ich dir, wie's is. Was is denn dei Scheißproblem? Ich hab überhaupt nix da. Ich wollt en chambern! Cold chambern, du! Da kriegst gleich mal sauber eins mit der Schaufel ins Gesicht. Na, na, gleich zwei Schuss dabei. Der weiß gleich, wie er's tun muss. So. Ich weiß net, was den Zombie jetzt so krass schnell getriggert hat. Ich hab überhaupt nix da. Ich bin sogar einergeschliche. Ja? Lasst's mir bloß mal in Ruhe. Machst du mir auf da, Benzinkanister, kann ich brauchen. Uwaga heißt Obacht. Oh, neonblauer AN-Helm. So, ich bin jetzt an. Das ist übrigens die Abkürzung für Annegret. So, neonblau an. Boah, was ist denn das? Was? Baracca-Visier. Boah, kann man das vielleicht draufbauen? Ja. Schau dir das an. Boah, leck, jetzt hammer voll, Alter. Ja, da braucht man Batterie, gell? Da braucht man Batterie, dass man Red Dot hat, weil so wirst net recht viel treffen. Egal! So. Mich beunruhigt ein bissel, dass da einfach keine Zombies net spawnen. Das heißt, da war entweder vor 5 Sekunden jemand und hat alle davongezogen oder ich weiß es halt auch net. Oh. Okay. Den hab net ich derschlagen. Wanderrucksack, nehmen wir gleich mal mit, haben wir ja eh nix. Den haben wir net mir derschlagen, den hat jemand anders derschlagen. Der kann ja noch net weit sein, weil da einfach keine Zombies da sind. Jeans Hotpants. Und überzeugen wir unsere Gegenspieler einfach mit unseren Reizen. Und da haben wir eine. Ah, sehr verdächtig, wenn die Tür zu ist. Don't trust nobody. I don't trust nobody. Was haben wir da? Metalldraht. Kann ich brauchen? Nee, Metalldraht. Ich weiß nicht. Was haben wir da? Liegt ein Riesendrum Kassetten am Boden. Kann ich nicht brauchen. Absolut zero Loot, Alter. Dora the Explorer. Du bist sehr der Volldepp, Sprengi. Das stimmt allerdings, ja. Du hast absolut recht. Stimme 100 Prozent zu. Da gibt's da sonst noch irgendwelche Gebäudeschaften? Das ist ein Schießstand da herum. Ja, ich weiß auch nicht, wie lang das Zombies liegen bleiben, bevor sie verschwinden, wenn du einen umgebracht hast. Deswegen kann ich auch nicht abschätzen, wie weit das da jetzt die Person, die da war, maximal ist. Da vorne liegt nämlich noch ein Toter in dem Ding drin. Also man trifft auf alle Fälle auf sehr... Da liegen ja überall, da liegen alle 2 Meter Tote umeinander. Was ist denn da los? Deswegen sind keine Zombies da. Oh, Scheiße. Schleich ich mich davon mit meiner Schaufel. Ja, der fette Mann. Hat mir der... Ja, tatsächlich. Mei, fall halt einmal zusammen, bevor dass mir irgendjemand was tut. Ach. Spackenfotzen. Man kann sich nicht verbinden unterm Gehen. In deiner Jeans war noch dein Loot drinnen, hast vergessen. Was? Scheiße. Was war denn da drin? Was war denn da drin? War da irgendwas drin? Fuck! Wo war denn das? Meine Güte! Scheiße, wo hab ich denn die Jeans ausgezogen? Hab ich da eigentlich nirgends in so einem Industriehäuserl, in so einem kleinen, gell? Haben wir gleich wieder. Haben wir gleich wieder. Irgendwo wird's da schon gewesen sein. Da. Ah, na gut, war jetzt nicht so ultra wichtig, das Zeug, aber ist ja wurscht. So, in 4 Minuten startet der Server nei. Aber wenn's uns jetzt außerwichst, dann mein ich, is vorbei. Kann ich eigentlich chambern, wenn ich einfach R drück? Ja, tatsächlich. Ein Magazin für das Ding wär halt schon geil. Mit dem kannst du dann schon kurz einmal auffüllen, wenn's wär. Oh, da kann man aufigehen, gell? Kann man aufigehen und rundum schauen. Da is ja gar nix! Wie soll denn ich da irgendwas finden, wo wir da sind? Da, komische Schupfer mit Heuballen drin. Was soll denn da? Ich weiß jetzt auch nicht. Doch, da unten ist eine Stadt. Da unten ist ein Städtchen. Da gehen wir hin. Da gehen wir hin und da schauen wir, dass wir uns irgendwie ausloggen. Werden wir schon hinkriegen. Außerdem wird schon wieder finster. 6 ist da. Ja, rennen wir einfach. Die Map ist schon ziemlich klar, oder? Kann das sein? Also sie fühlt sich sehr klar an irgendwie. Weiß jetzt auch nicht. Aber recht viel anders fühlt sie sich jetzt auch nicht an. Muss ich auch dazu sagen. Spätschicht, Sam Crow! Old Man Brofist to your heart, Brudi, ich hoff, es geht wieder einigermaßen. Wir werden halt einfach alt, lul. Nein, es geht nicht einigermaßen. Ich sag das, wie es ist. Ich schwitz wie eine Drecksau. Ich merk richtig in mir, wie mein Körper sagt, du sollst eigentlich nimmer da sein. Du sollst eigentlich nimmer wach sein. Und überhaupt und sowieso. Sam Crow, Familie, Dankeschön. Ich soll eigentlich gar nicht da sein. Deswegen werde ich auch heut ganz furchtbar, ganz furchtbar zeitig ausmachen. Ich sag's euch, es tut mir auch ein bisschen leid, aber der alte Mann muss einfach zwei, drei Mal im Jahr muss er auch mal wieder saufen, damit er's nicht ganz verlernt. Birger, was spielst du noch so? Eli Reichel, ich spiel eigentlich alles. Ja, also in die Streams spiel ich eigentlich alles. Ist schwierig. Alles, was ich irgendwie gut find. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Alles außer Autorennen. Mit dem kann ich nichts anfangen. Zwei Drittel von Chernarus. Echt? War mir jetzt kleiner vorgekommen, muss ich sagen. Weiß auch nicht, ja? Da liegt ein Metallblech am Boden. Das nehmen wir mit, damit erschlagen wir Zombies. So, was ich jetzt noch schnell ausprobieren möchte, ist folgendes. Oh. Ich wurde aus dem Spiel entfernt. Warnung. Früher ausmachen, 3 Minuten vor 10. Ja. Nein, früher ausmachen dürfen wir nicht. Das fang ich mir gar nicht an, dass wenn's mir irgendwie schlecht geht oder so, dass ich dann einen Stream nicht mach oder irgend so, das fang mir gar nicht an. Außer ich kann wirklich nicht und bin wirklich krank oder keine Ahnung. Birger, hast du jetzt mit D&D angefangen? Nein. Aber mit Warhammer-Bemalerei hab ich angefangen. Virgil, Server Restart. Ja, es ist ein Server Restart. Und da ist jetzt der Schluss. Weil ich sag's euch, wie es ist, ich sitz da und stirb innerlich. Ich hab am Wochenende a Halbi getrunken und a Flaschen Wodka. Aber sag's keinem. Und die hat jetzt Spuren hinterlassen und ich spür's halt jetzt noch. Bevor es euch alle schleicht, wenn's weiter Bock, bis die Spiele endlich kommen, auf die wir warten, Bock auf DayZ habt, leave a like, let me know in the comments. Heut hab ich mir gedacht, DayZ ist einfach gemütlich, das schreibt sei Geschicht von selber. Ist nicht schwer. Was wir am Mittwoch tun, weiß ich übrigens auch immer noch nicht, aber sehr wahrscheinlich Elex-Finale fertig spielen. Und ich weiß nicht, wer's gesagt hat, ich glaub, der Fox hat's gesagt, so eine Stund werden wir noch brauchen, und was wir dann die restliche Stund tun, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Und dann fängt langsam der Horror-Oktober an, dann hab ich ein Problem, weil ich nicht weiß, was wir im Horror-Oktober spielen sollen, außer vielleicht das Alan Wake Remake. Ich hab Alan Wake nie gespielt, soll aber nicht schlecht sein. Let me know. Und was wir sonst noch spielen, keine Ahnung. Ich sag's euch, wie es ist, da mag ich mir heut keinen Gedanken drüber machen und morgen eigentlich auch noch nicht und dann schauen wir weiter. Mehr DayZ, Alter! Wir müssen mal wieder, was, DayZ? Was? Ich muss jetzt da mal leiser machen, weil sonst versteht's mich nicht. Das ist mal, machen wir mal aus. So, einmal noch, einmal noch, absoluter Todesspam, ab in den Chat. Mehr, mehr, mehr. Weniger sterben, verspätete Konter, Halbi. Du, d Konter Halbi heißt in meim Alter Suizid Halbi. Das geht nimmer. Die Konter Halbi hat funktioniert, ja, vor 10 Jahren in meinem Alter, und ich glaub, Leute in meinem Alter können bestätigen, a Konter Halbi ist das Dümmste, was du dir einfallen hast lassen können. Oder einfallen lassen kannst. Map, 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 map. Ich kann übrigens auch sehr, sehr stark empfehlen, weiß ja ich nicht, vielleicht kennt's ja irgendjemand noch nicht, aber die alteingesessenen DayZ-Hasen, hier, LeBron, nur Legenden-Merch, rollen nackert durchs Airfield. Vielleicht packen wir dann einfach einmal, ich kann jetzt auch zu der Map nix sagen, um ehrlich zu sein. Haben wir noch nicht recht viel gesehen. Vielleicht einfach einmal auf einen überfüllten Server gehen. Es gibt aber nicht viele Server, das ist schon mal das Erste. Und es gibt fast keine Server, wo der Spielerstand überhaupt auf Mittel ist. Das heißt, dass wenigstens 30 von 60 Leuten online sind. Warum, weiß ich nicht. Vielleicht taugt die Leute einfach die Map nicht, was weiß ich. Dann spielen wir halt die alte Map wieder, die wir kennen, aber auf einem vollen Server. Ja, also wirklich auf einem vollen Server. Und dann gehen wir auch full retard und greifen, sobald wir Waffen haben natürlich, ja, und greifen wir alles an, was wir sehen. Nicht so wie heut, hey, tun wir nix, bla bla bla. Löwensepp, mehr DayZ, wir brauchen mehr DayZ. Ja, DayZ muss uns wieder mal carryen, bis die Spiele endlich rauskommen. Ich hab ja schon Angst davor, dass sie jetzt dann Far Cry noch schnell wieder verschieben, dann Back 4 Blood noch schnell verschieben und was noch? Und dann noch Call of Duty, zumindest den Singleplayer noch schnell verschieben, dass wir bis Dezember wieder nix haben und wieder irgendwas spielen müssen und uns irgendwas aus der Nase ziehen müssen. Ja, und wer carryt uns besser als DayZ? Das geht einfach immer. Das ist immer gemütlich, da kann auch mal ganz schnell Action passieren und weiß ich, was ist. Wie wär's denn mit Escape from Tarkov? Da krieg ich so viel Kotzen bei der Steuerung bei Tarkov, das mag ich eigentlich nimmer spielen. Am Wochenende ist Weißblaue Karos im Radio gelaufen. Wo? Schrotti, in welchem Radio? Irgendeinem Internetradio oder in irgendeinem Radio, das man wirklich, wirklich kennt? Full retard nackert ins Airfield. Birger, 22:02 Uhr, kannst schlafen gehen. So im Arsch bin ich auch nicht. Alpine FM, das weiß ich. Der hat mich sogar angeschrieben, ob er's spielen darf. Ich hab gesagt, ja, was für eine Frage ist denn das? Natürlich darf's spielen. Für das hab ich's gemacht. So, jetzt bin ich da. Was, mich tät Rick and Morty VR auch immer noch interessieren. Ja, schauen wir mal. VR ist nicht vom Tisch momentan, der mir eh eigentlich jeden Mittwoch, seit ich wieder da bin, seit der Sommerpause, was auch schon wieder 4 Wochen lang jetzt ist, eh jeden Mittwoch VR. Allerdings merke ich natürlich auch, dass die Zuschauerschaft bei VR-Spielen halt, ich sag jetzt mal, nur die Hälfte ist, was ich absolut verstehen kann, weil es einfach viel anstrengender ist zum Anschauen und, und, und. Deswegen weiß ich nicht, wie lang dass wir das noch tun, aber es gibt halt auch nicht recht viele andere Spiele, was mich langsam echt ein bisschen lästig macht. Morgen kommt die New World. Haben wir Interessenten an New World da? Das war nämlich auch noch so eine Option, die wir am Mittwoch reinhauen könnten. Spielen tu es ich offstream sowieso. Ich werd morgen mir wahrscheinlich das einmal anschauen. Morgen laufen die Server sowieso nicht einmal, abgesehen davon, obwohl Amazon die Möglichkeit hätte, dass so viele Server zur Verfügung stellen mit einem Fingerschnipsen, dass nix fehlt. New World ist das neue MMO von Amazon, das erste Spiel, das tatsächlich kommt, wo sie sich offensichtlich wirklich Mühe gegeben haben. MMO ist halt sowas wie World of Warcraft. Ich bin mir nicht sicher, wie spannend das ist zum Zuschauen, aber für einen Stream geht jedes Spiel irgendwie mal. Ja. Und da kann man sich New World schon mal anschauen. Das RTX 3090 Killerspiel, ja genau. Exakt das. Was, aber Half-Life spielen wir schon fertig. Was ist New World? Half-Life spielen wir natürlich fertig, aber da werden wir halt am Mittwoch bloß noch eine Stunde brauchen oder eineinhalb, wenn ich mich blöd anstelle oder wieder lang ewig umeinander brauche. New World ist ein MMO wie World of Warcraft. Ja, bloß halt in modern. Hoffe ich. Hab's ja auch noch nicht gespielt. Ja, bitte New World, dass wir sehen, ob's was taugt. Also wenn's da vielleicht nur Leute bei euch gibt, die, also ich kauf's mir, ich hab's mir, nein, lieg, hab ich gelogen. Ich hab's mir noch nicht gekauft, weil ich vorher, vorm Stream wollte ich's mir kaufen und hab Zahlung nicht abschließen können auf Steam. Ich soll's bitte in ein paar Momente nochmal probieren. Da hab ich mir gedacht, what the fuck? Hoffentlich kann ich das jetzt kaufen. Da hat sich irgendwas aufgehängt im Bezahlvorgang. Keine Ahnung. Wenn's da vielleicht noch Leute bei euch gibt, die das interessiert, dass sehen wollen, wie es ist, dann let me know. Ich kann auch noch nicht sagen, ob's was ist. Ich tät mir wünschen, dass es was ist, weil alle meine Kumpels haben irgendwie Bock drauf. Un des war schun lang mol widder an der Zeit, dass mer alle a Spiel haben, das mer alle, mir dät schun glangen, wenn's einigermaßen gut is. Ja. Schaue mer mol. Hab's schun runnergeladen. Ja, das, Herr Kunst, das dät ich aa gern, dass ich morgen halt aa, sobald ich da bin, anfangen kann und einfach spielen kann, wenn's is, aber ich kann's ja net einmal kaufen. Nee, nee. Als jemand, der mal WoW gespielt hat, aber da keinen Bock mehr drauf hat, wäre das tatsächlich interessant zu sehen, wie es ist. Ja, es soll schun a wenig anders sei. Also es hat net dieses Locking-Target-System wie halt World of Warcraft und alle anderen MMOs, sondern du musst tatsächlich selber zielen. Und solche Geschichten, das is halt jetzt für jemanden wie der Löwe grad, merci für den Euro, grad schreibt, so, er kennt WoW net, dann is es natürlich schwierig zum Erklären, wie die ganze Kampfmechanik und der ganze Kack funktioniert und wie die New World funktioniert, kann ich aa noch net so wirklich sagen, weil ich's halt aa noch net gespielt hab. Das wer ich morgen rausfinden. Ziemlich sicher sogar. Sofern net Server abkacken, was durchaus passieren kann, weil wird schun a bissel gehypt, so is es net. Es war aber aa schun Beta und was weiß ich was alles, und eigentlich hätt ma da schun sehen können, ob's kacke is oder net. Und wenn trotzdem gehypt wird, heißt das für mich eigentlich so viel wie, ja, es kann was kennen. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Kann ma zwar immer noch net vorstellen, dass das natürlich aus'm Stand an a WoW oder an a Final Fantasy oder sonst irgendwas kratzt, aber wir werden sehen. Keine Ahnung. Wir urteilen erst, wenn es vorbei ist. So, Freunde der Sonne, ich schleich mich jetzt davon, weil ich innerlich schun eigentlich tot bin. Die siegen einfach fucking immer. Press F für Lisa Gone. Und was mer am Mittwoch tun, is wahrscheinlich Elex und a Stund irgendwas anderes, keine Ahnung, Splätschmerz oder wie auch immer, wir werden sehen. Ich hoffe und freue mich auf zahlreiches Erscheinen. Ich hatte Spaß, es war weniger anstrengend, als ich dachte, weil DayZ einfach immer a gemütlich Spiel is. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Dankeschön, dass euch das Video gefallen hat. Und Dankeschön für die ganzen Donations heute und die ganzen neuen Mitglieder. Waren einige dabei und für die alten Mitglieder. Triple F für die Moderatoren. Und jetzt schleich ich mich sowas von dermaßen ins Bett, Alter, weil sonst speib ich mir in mein Motorrad hin. So, jetzt gibt's nochmal schnell die Tröte. Und dann sag ich eine wunderschöne gute Nacht. Schickt's am besten das Video von gestern jedem, der irgendwie Probleme mit Spinnchen hat. Das is a Hausaufgab bis Mittwoch und dann, und jetzt schleicht's euch. Merci, Leit. I'm serious. Bis Mittwoch, 20 Uhr. Habe die Ehre miteinandt.